Ey Jungs, tamam, langsam haben wir es gecheckt. Ihr seid die krassesten, ihr verkauft Shows aus, ihr werdet überall erkannt, alle wollen Bilder mit euch. Aber beruhigt euch bitte, ist gut. Was geht ab, Chilo 385? Ewa und Abdi Süd. Wir sind bei Kurz und Bündig. Die zwei Kurden mit dem beschissensten Podcast. ja, der Melodie. Ey, ich schwöre ihr zwei. Irgendwann, ich verwünsche euch und nachher sehen wir. Okay? Ja, keine Ahnung, ich bin einfach Bullen geschlagen. Brüder, ich habe Termin. Brüder. Ciao. Ach, jetzt verstehe ich es. Jetzt kurz und bündig. Ja, Bruder. Jetzt gecheckt. Kurz und bündig mehr motherfucking Postcard. Das ist kurz und windig, Sind wir live? Yes. Was geht, Chat? Was poppin'? Hey, you up? You up? Wir sind back. Wir sind back, so wie Rücken auf Englisch. Genau. Und wir sind. Ein Monat weg gewesen, er hat gerade ein bisschen... Gerade ein bisschen Ich habe wir einen Witz bringen wegen Dings, weißt du, nicht so im Vergleich wie so Väter, die sagen, sie gehen schon Tankstelle. Aha. Und nicht mehr zurückkommen. Geholt. Wir sind wieder back. Wir sind einen Monat weg gewesen. Für die fleißigen Hörerinnen unter euch, die denken, das war Sommerpause war, nein. Dann sind wir neu im Game. Willkommen bei Kurz und Bündig. Der Podcast, der unnachgehend die Pausen ab und zu droppt. Nein, Serhat hat effektiv den Lappen endlich müssen abgeben. Oh mein Gott, Hat Bro. das damit zu tun, dass wir jetzt nicht immer aufgenommen haben, würdest du sagen? Schau, wir können es machen, damit es einfacher ist. Ja. Wir können es gerne so machen. Ja. Aber bei mir hat es ganz klar damit zu tun, dass es einfach zu heiß war. In dem 100 Studio Pro, ja. Bruder, ich sag dir ganz ehrlich. Du musst halt den Leuten erklären, Ja. weil eigentlich, es ist zweimal wirklich, nicht so, dass wir das nicht aufnehmen, Ja. zweimal sind wir kurz vor dem Aufnehmen gewesen. Ja. Und dann haben wir gedacht, weißt du was, heute nicht. Heute gehen wir lieber mal einen Döner gut drucken. Und Ja, beim ersten Mal haben wir einen guten Baba-Me-Time gehabt. wirklich schön gewesen, Astime. Ja, man. Wir sind draußen gewesen, haben abgemacht zum Essen, sind in den Cognac-Grill gegangen, weil wir wollten Baba Adana Spieß im Brot haben. Leider haben wir vergessen, dass er dann keinen mehr gehabt. Ja, er hat, wie hat er uns empfangen, der Brüder am Cognac Grill? Ich weiß nicht mehr genau. Weißt so, du? hey, ich hätte gerne Adana Grill. Er so, Bro, mein Chance. Ah ja, ich so, Bro, gerne Adana im Dürüm im Brot. Er so, Bro, mein Chance. Einfach, und nachher hast du gesagt, ja, warum? Dann hat er gesagt, also, Bro, ich habe überall Stories gemacht, überall versucht mitteilen, es gibt heute kein Adana-Spieß, es gibt nur noch Döner. Ja. Egal. Aber egal, wir gehen nochmal. Wir haben Döner gegessen und dann, wir haben so gut gehabt. Du sagst, ja, Bro, wenn wir jetzt aufnehmen oder wenn wir noch gut Zeit haben, genießen. Ich sag, Bro, genießen wir. Und nachher haben wir den Schweiz-Match geschaut. Schweiz gegen Kanada. Nein, Nein, wir haben Deutschland. Deutschland Oh, das geschaut, ist wie der peinlich. Undaf allein gedreht hat gegen Elfenbeinküste. Ja. Dort sind wir rausgelassen. Ich habe noch nie den Josh so gesehen wie Bro, Fußball. ich bin richtig Ich intuit. habe noch nie gesehen den Josh so wie Fußball. Soll ich dir sagen, warum ich intuit bin? Wegen? Ich habe FIFA 26 gekauft, also FC 26. Wo hast du gekauft? Bro, ich habe Hast du gekauft gekauft, der Fressen, auf meiner Switch 2. Ich habe jetzt eine Switch 2. Es Geil. ist viel passiert in letzter Zeit. Und ich game Karrieremodus. Beste nicht. Weißt du, was ich gemacht habe? Was? Ich kann... Hast du jetzt Undaf gekauft? ich habe mir das abgeladen, Ja. angefangen zu gamen. Dann habe ich Karrieremodus gemacht als Coach. Mhm. Und habe direkt den Antip FC genommen Pa, Bro. und direkt geändert zu Dersimspor. Der ist schon direkt, Bro. Du kannst eben, by the way, Ja. vielleicht hast du schon gesehen, Ja. du kannst in diesem FIFA kannst du einen eigenen Verein gründen und dort den Karrieremodus anfangen. Ah, wirklich? Also du kannst in der Super League zum Beispiel oder auch in der Schweizer League kannst einfach einen Verein gründen, der Simspor oder FC Tös. Ich habe einfach den Verein umgeändert. Ja, ja, also voll, Namen geändert, voll. Spieler übernommen, aber quasi. Baba. Ja, jetzt Und hat Fun gemacht. So Bro, offline, es ist keine schon Emotionen. lustig, aber ich spiele auf Halbprofi. Ja. Habe ich auch angefangen, Sobald Baba. ich auf Profi spiele, es macht keinen Spaß. Du dich ein bisschen Halbprofi daran gewöhnen. Ja. Und wenn du drin bist, mach Profi. Ja, Weil irgendwann mal, wenn du Halbprofi drin bist, du machst 5 Goal in 3 Minuten. Irgendwann mal ist du drin. aber es ist ein bisschen ein anderer Joldas jetzt, der vorher kommt. Bro. Ich sag dir ehrlich, ich bin jetzt ich bin oft daheim, ich schaue Sport. Das ist crazy, dass du Fußball dir Ich gibst. schaue Fußball, während meine Frau putzt und kocht. Baba, Ich Traumleben. habe Unterliebli an, ich trinke Dosenbier. Hey, Vibe, mach mal ein Sandwich. Ich schaue den Fernseher an, Bro. Ich sag so,
Mann, das ist Offside, Mann, siehst du nicht? Man blindet Schiri, Scheiße, Mann. dann kriegst der Kommentator, der Schiri pfeift ab, gelbe Karte wegen einem Foul. Und du sagst, ja, mach Schiri, ja, Offside, Foul, genau gleich. Wirklich, aber ich bin intuit, Bro, ich bin intuit. Und ich muss dir ehrlich sagen, Schweiz wird ja vermutlich jetzt auf Argentinien treffen. Nein, es ist jetzt fix, oder? Nein, also jetzt spielt zuerst Argentinien gegen Ägypten Ja, und der Gewinner gegen uns, ja, 100%. Und die Schweiz wird auch den nächsten Match holen. Gegen, jetzt ist Kolumbien, Bro. Ja, Bro, Kolumbien holen wir schon. Bro, 100%. ich verstehe, dass du jetzt voll Intuit bist und so, Ja. aber ich muss dir etwas sagen, Bro, Ja. Kolumbien ist wirklich nicht zu unterschätzen. Bro. Bruder. Kolumbien ist wirklich... Es fällt, meiner Meinung nach fällt es etwas an Schweiz und das heißt Kolumbien. Was? 3 Goal bis du nicht mehr magst. 3 Also- Goal. Bro, das Goal von Kolumbien, wie es... by the way, heute Morgen ist Kolumbien Ghana gewesen. Ja. Und das Goal, was passiert ist, das einzige Goal. Ja. Ich will der Kolumbianer geschupft, geschlagen, alles. Er hat irgendwie sich versucht, in die Mitte geflankt und nachher Goal. Okay. Und das ist schon vorher passiert. Bei uns ist immer so zu fest so... Ich weiß nicht, was Sehr der Jakin... excited. Ja, ich weiß nicht, was der Jakin sagt. So, hey, übertreibt nicht. Wir sind nur grundversichert. Übertreibt eure Rolle nicht. Wir haben keine Zusatzversicherung. Ich weiß nicht, was es ist, aber so dass das um jeden Preis will etwas reissen. Ich sage nicht, dass sie das nicht machen. Aber so, das ist aber generell südamerikanische Vereine oder Länder. Bro, musst du dir mal geben. Das Copa Südamerika musst du dir mal geben. Das ist wie EM, also EM haben wir da und Copa Südamerika dort. Bro, gib dir mal das. Wenn du das schaust, du willst nie mehr EM schauen, sonst irgendetwas. Das Also ist ich sag's next einfach level jetzt, shit. you heard it here first im Podcast, ich sag's einfach. Mhm. Wenn der Jakin Mhm. gegen Kolumbien verliert Mhm. und er kommt zurück Mhm. mit dem Gesicht, dass er gegen Katar 1-1 gemacht hat Mhm. und gegen Kolumbien verloren hat, Bruder. Wir jagen ihn, oder nicht? Naja, ich sage jetzt nicht jagen, aber es werden Gespräche geführt. Scheiße. Ich hole ihn an den Tisch und ich sage ihm, erklär dich, ich als... Bro, ich habe auch Fan. 1-2 Fragen, aber momentan frage ich nicht, weil es läuft momentan. Okay. Deswegen, wenn ich jetzt etwas frage, Also sag, ich glaube, Argentinien werden wir nicht holen, wahrscheinlich nicht. aber ich bin happy mit Viertelfinale. So. Das aber haben wir letztes Mal schon mit nur Frankreich gemacht. Viertelfinale ist crazy. Dort sind wir, glaube ich, gegen Spanien rausgefallen. Ja, auch wieder Elfmeterschüsse. Sehr katharsischer Moment auf jeden Fall, weil letzte EM, wenn du dich erinnern magst, das letzte Mal, schon wir geschaut haben, war eben Schweiz-Frankreich, wo wir 2-0 am Verlieren waren. Wir sind 2-0 am Verlieren Normal. und haben nachher 3-2 geholt. 2-2 Elfmeterschüsse haben wir Elfmeterschüsse. gewonnen. Sommerheld! Und Weißt dann, du nicht mehr? ja, das ist ein insaner Moment. gewesen. Nachher sind wir, weißt du, sind wir rausgegangen, wir sind sogar gehupen. Yeah. Wir sind in mein Auto sind- gestiegen. Bro, wir sind Dachterrasse gewesen von den Jungs. Ja. Zürich Kreis 4. Wir so, hey, wir schauen jetzt 50 Meter, ja, und jetzt nach 10 Sekunden Verzögerung. Ja. Hey, schaust du immer, hey! Insaner Moment, nachher sind wir gehupen. Genau. Ja. Aber du weißt ja, wo ich wohne. Ja. Und irgendwie, jedes Mal nachdem die Schweiz gewinnt, versammelt sich. Aber weil bei der Markhalle scheint, ist gerade in der Nähe, wo es Ah, ein ist der Public Viewing riesen gibt. Public Viewing. Ja. Okay. Voll. Auf jeden Fall, ich bin am 7. Uhr morgen aufgewacht, Bro. Der Woody ist aufgewacht, aufgesprungen, weil Ja. Leute sind durchgedreht, als hätten wir WM gewonnen. Ja. Ja, Algerien habe ich erwartet, also ist wie so nicht zum Algerien schlecht hätte, sondern es ist wie so auf Papier und ja, was? Was? Wenn du auf Papier schaust, aber auch wie so bis jetzt, außer dass Katar so bis jetzt so der Verlauf von der WM gelaufen ist, Mhm. ist eigentlich wie so, eigentlich Schweiz müsste gewinnen, aber wie es halt WM ist, Bro, Mhm. ich sag immer bei so Sachen, wie so, wo es um etwas Richtiges geht, Mhm. du kannst nicht auf Papier gehen. Es geht um Emotionen, Bro. Bro, es geht um Stolz, um Emotionen, da auf das Mal, eben, siehst du, Kap Verde, fast gegen Argentinien, Ansatz Bro, geholt. auch insane, oder? Also ganz ehrlich, 3-2 im letzten Moment und es ist Ja, ein insane Match gewesen. Das ist etwas auf diesem Niveau, du kannst schon sagen, die müssen wir locker holen und so, aber Bro, die gehen dort aufs Feld und die sagen, Bro, wir spielen gegen den Weltmeister, wenn wir die kicken. Dann, die kommen heim, Bro. Die 50 Leute, die in Kap Verde wohnen, Bro. Bro, die werden durchdrehen. Die ganze Insel wahrscheinlich RPB wegnehmen. Mhm. Deswegen, Das es ist der ist richtige so... Moment, um RPW zu machen. So. Wow, Krass. tut mir leid, dass ich habe gar nicht so gedacht. Ja. Crazy. Ja. Ja. Correct. Aber ja, das ist sicher mal das ist mal so zum Zusammenfassen. Erster Treff haben wir so gemacht, wir haben es getroffen, wir haben es gegessen, dann haben wir Match geschaut, dann ist es mal spät geworden, ich bin heim. So, dann haben wir wieder das zweite Mal aufnehmen. Dort haben wir es, glaube ich, auch wieder getroffen. Kann das sein? Ja, also, Oder doch nicht? ich glaube schon. Dann haben wir es wieder getroffen.
Und das Ja. ist Wir Baba haben die gewesen. Zeit, wir haben die Zeit genutzt, um die alte Liebe wieder ein bisschen entflammen zu lassen. Einfach Ja, mal Mann. etwas machen, das nichts mit dem Podcast zu tun hat. Aber hat auf jeden Fall gut da. Brutal, ja. Ich glaube, es ist auch gut da, vor allem jetzt eben auch dir, also eben, wir arbeiten ja beide und so, aber so, wenn du schon mal weißt, dass du, auch wenn es ein bisschen schade ist für unsere Leute, dass sie keine Folge bekommen haben, aber so für uns ist es recht entlastet gewesen, nicht? Wie ich meine, genau das, was wir abgemacht haben, zum Folge aufnehmen, Ja. das ist ja genau so ziemlich die einzige Möglichkeit gewesen, in den 2 Wochen, blöd gesagt, Ja. wo wir Zeit hatten. Voll. Es war so, ja, heute oder es klappt nicht. Ja. Und dann ist es gerade so gut gewesen, wie so, Bro, wir können da später aufnehmen, die Leute verstehen sicher, als wenn wir sagen, so, also wenn wir im Nachhinein dann sagen, dass es für uns war. Voll. Was ist dann bei dir so los in letzter Zeit und der Sommer? Was kannst du Es sind ein paar Sachen passiert. Was ich erzähle, ich habe Autoprüfung abgegeben, mein Leben ist am Arsch, ich bin gefickt, gar keine Lust. Ich war in Thailand. Was geil war, irgendein Take jetzt von mir. Ja. So. Es gibt immer Menschen, die auf Thailand gehen, zurückkommen und dann tun sie gerade ihre Story 10-mal posten, so, oh mein Ja. Gott, du bist, Take me back. so take me back und erst wenn du wieder in deiner Heimat bist, wirst Bist du in so ein Muay Thai Trainingslager gegangen? Bro, ich bin von Vinti. Ich habe vergessen, du bist von Thai-Boxer Staat, Bruder. Es tut mir leid, weil Viele Leute sind ein bisschen zu weich zu mir. Natürlich. und was eben auch noch ist Die Hurensohn. sorry, ja, Thai-Boxer Staat. Ja, in dem Fall. Mal geil, dass wir den Schnitt von Knöpfbrüchen pro Folge Ja. jetzt durch die 3 schon mal Aufgebracht Ja, haben. Genau. das ist geil. Nein, ich bin nicht gewesen, wir wollten gehen, aber Bro, eben, wie gesagt, ich muss auf Vinti, Bro, ich bin dort angekommen, wie dann gar nicht gewusst, der Boxer steht. Ah, das ist, Bro, muss man wenn schon sagen. ich bin so vorbeigegangen bis einem, ich so, ja, was geht? Also, sorry, was läuft und so. Und dann haben gesagt, ich bin von Vinti und in der Regel eigentlich nie mehr Stunden. Ich so, ich bin von Vinti, also Bro, kannst du mir den und den Trick zeigen? Hat er gesagt, du bist von W-Town? Ja, er hat gesagt, also Max verteilt, ich so, normal. W to the Tour. Hä? W to the Tour. Ja, in dem Fall, ja, what the fuck. Okay, ja, nein, Bro, ich bin eben so die Leute, die so einmal Thailand gehen oder einfach sonst mal Thailand sind, nachher müssen zurück und sind so, Bro, ich hoffe die ganze Zeit nur in Thailand. Bro, ich hoffe die ganze Zeit nur in Thailand. Bro, ich will wieder zurück. Kannst du mir ein bisschen erklären über Thailand? Noch kurz, ich habe zum zweiten Mal das pardon. angefangen. Sorry, Schon, kein sorry. Problem, kein Sorry, Problem, es tut mir leid, kein es tut Problem, mir leid, es tut mir leid. kein Problem. Die Leute, die das sagen, Aha. ich kann nicht verstehen. Ich habe es geil gefunden. Ach, Es wirklich? war Bombe gewesen. Mhm. Aber ich bin jetzt nicht so, Bro, wenn gar nicht wieder zurück. Checkst? Also, Die Vater hat vielleicht das schon gedacht. Paros ist geiler Die Vater als... hat Mein Vater ist schon in Thailand. Morgen Doch, bin ich mit meinem zweimal. Cousin Zweimal, gewesen, stimmt, mit mit meinem deinem Cousin ist er gegangen, Mit meinem stimmt. Onkel ist er gewesen, ich einfach sofort mit Onkel mit dem Dings im Vater, wir beide sagen, ja. Ja, ist klar, was da läuft. Schön. Die 2 für 7 Packen einen drauf. Bro, ich so, Bro, besser passt mir das Thema klein, weißt du, so, Besser, Bro, besser. ich schaue sich so an, du so, ja. Halt mir das Leben so klein wie die Chance gesehen. Was? Nein. Also du bist auf Thailand gegangen, für dich ist so gewesen, ja easy. Ist nicht so Paros, ich muss Es ist wieder gehen. geil, aber zum Beispiel, ich sag der Strand, Mhm. Bruder, also jedes Wasser, jedes Meer, wo ich in Griechenland gesehen habe, ist krasser gewesen. Ist halt auch andere mehr. Sag mal. Morgen, erzähl von meiner Fähre oder nicht? Bruder, Weißt du? 7 Weltmeere, Bruder. Es gibt Ja, halt dort- Avatar angeht, oder Ich was? sag Aber- einfach, ja. Bro, Also, ist das Problem, dass es ein Dialog ist, Bruder. Sorry, ja, erzähl. ja, hallo. Okay. Bist du Dialoger, oder? Los zu, Herr, erzähl von den Film. Okay. Jetzt habe ich sogar vergessen, was ich heute erzählen Mann. Jedes Meer, wo du gesehen hast. Also genau, eben so zum Beispiel in Paros und so. Ja. Jeder Strand, wo wir gewesen sind, egal ob öffentlich oder privat, Mhm. das Wasser ist glasklar gewesen. Mhm. Du hast können laufen, bis wo du hin willst. Du bist Baba Wasser, Bro. Oder wo wir ein Boot gemietet haben in Paros. Wo die Onkel und mein Onkel damals wahrscheinlich mit dem auf die Schweiz gekommen sind, Ja, auf Europa ja. gekommen sind. Sind wir nachher auch irgendwelche Küsten gegangen, reingesprungen wegen glasklar. Das hat es heute nicht. Es sieht schön aus, Ja. schöner Strand. Ja. Am Anfang ist es halt klar und so, aber nach 5 Metern passiert halt das. So halt, es ist schönes Wasser, verstehe mich nicht falsch, es ist schönes Meer und so, aber ich habe gefunden, in Europa ist schöneres. Es ist natürlich Baba. Bist du junge Tat halt? Ja, genau. Es ist Baba gewesen, Mhm. aber nach in 6 Tagen Partei hast du gesehen, Bro. Mhm. Dann bin ich zu einem Schweizer, Bro.
Das ist ein ganz komischer Arc, den er da kann. Einfach in Thailand zum Rösti essen. Ganz wild, Bruder. Bruder, wie kannst du Bratwurst mit Pommes als Zwiebelsauce haten? Wie kannst du Ich haten? hate es nicht, Bruder, aber es gibt einfach Orte, wo man das isst und Orte, wo man es nicht isst, Bro. Bro, look, ich bin auch schon in Japan mega lang. Also auch schon 2 Wochen. Und nach ein paar Tagen, eine Woche, 4, 10, du hast gesehen. Du willst mal etwas anderes probieren. Aber du weißt schon, dass die thailändische Küche mehr hat als Pad Thai. So, also, Okay, Pelin, ich weiß. Nein, also ich frage einfach so. Bro, ich habe jetzt ein Beispiel gemacht. Ich habe natürlich auch alles andere probiert. Manchmal kann Also hast du zum Beispiel Scorpion gegessen? Nein. Aha. Okay. Cultural Appropriation. Ja. Ist mal der scheiß Scorpion. Nein, Bro, ich kann dort durch, ich kann jetzt... Mojis. Spaß. Ja. 7-Eleven gewesen, was ist? Das habe ich eine Frage. Warum gibt es in Thailand so eine Obsession Mit dem Kiosk. mit dem 7-Eleven? Ja. Es ist geil, im Sinne von, du findest dort alles. Zu hohen guten Preisen, ist mega günstig. Und auf TikTok machen die Leute die ganze Zeit so Videos so, Bro, du kannst dort, teilweise kannst du dir dort einen 3-Gänger herstellen. So, du kannst dort hingehen, nimmst so einen Toast, in dem kalten Fach, und dann nimmst du nochmal irgendetwas, und dann gibst du den Typ, und die wärmen es vor dir auf. Aha. So, die haben so Stationen, wo sie eben Essen aufwärmen, vorbereitet, frittiert, alles mögliche. Also du erklärst das Konzept Takeaway jetzt, oder was erklärst du genau? Ja, das ist es eigentlich, blöd gesagt, Bro. Es ist das. Ja, bei uns, wenn du in so einen Kiosk gehst und irgendetwas ja zum Beispiel in kalt kaufst, wo du musst aufwärmen, nimmst du auch mit heim. Aber das ist ja wie so, wie soll ich sagen, es sind einfach so ein paar Sachen. Es sind einfach weitere so Sachen. Ja, also die jetzt einfach, da auch. es ist wie so übertrieben, es sind einfach alles dort, blöd gesagt. Du kannst alles Es dort ist einfach machen. wirklich so ein Convenience Store. Voll, was haben wir das ist? Du hast alles in der Breite. Deutsch ist schwierig heutzutage. Du hast alles in der Breite. Was ist Convenience Store? Ich bin es einmal erklären, Okay. los zu. Okay. Also, du hast alles in der Breite vom Sortiment, aber du hast keine Tiefe vom Sortiment. Detailhandel. Also es gibt So- 3 verschiedene Arten von Sandwich zum Beispiel. Okay. Ja. Und dann noch 7 so Currywürste. Ja. Aber Wir haben dort immer so Toast geholt. Mhm. In der Geld zum Aufwärmen, Baba, immer Toast geholt. Aber eben, Bro, es ist geil, es ist günstig. Leute machen dort auch so Tricks quasi. Du kannst dort so einen Becher holen, Eiswürfel füllen, kannst dir die Getränke, die vor Ort kaufst, so Büttel, die geht direkt rein, du hast so Milkshakes und so. Ah, krass. Es ist einfach so, wie soll ich sagen, Und sind viele Touris rum? Show, Mann, ja. Schon. Ja. Was hat so viele Touris gehabt? Sag's. Ich habe Franzosen gesehen, ich habe Holländer gesehen, Ja. Israel, sehr viel. Teilweise ich habe gesagt, ja, so Jungs, schaut einfach, passt einfach auf. Ja. Ich will einfach heil ankommen, und die sind nicht verlieren. über Qatar zurückgeflogen. Ja. Das ist auch, bis heute. Ja, ne, mit welchem, Bro, so viel an der Ferien haben mich teilweise hässlich gemacht, schon bevor die Ferien angefangen haben. Da ist jeder Stress, Bro, wir müssen buchen. 2 Monate vorher, Bro, wir müssen buchen. Ich so, dann buchen wir. Also, dann fliegen wir, die wir halt den Flug buchen. Dann fliegen wir dort. Ja. Dann fliegen wir dort. bucht den Flug, am Anfang ist es gut und so. Nachher ich checken, ist über Katar. Jeden Tag ich kann News, der Trump droht dem und Iran tut Katar, alle anderen angreifen und so. Ich so, Bro, ich will heil ankommen. Kann ich etwas fragen? Jetzt, ich plädiere jetzt mal für Shidar seine Seite. Du bist im Kritisieren von dem also höre ich und ich verstehe deine Position und ich würde jetzt sagen, okay, ich glaube, man hätte es besser machen. Jetzt meine Frage wäre meine Frage wäre, warum hast denn du das nicht übernommen, anstatt jetzt Mozart? Weil ich halt anbieten, dass wir das an einem gewissen Tag X uns treffen, alle zu 3 zusammen schauen. Wie wir es ja früher einmal immer gemacht haben, wenn wir Ferien bucht haben zusammen. Dann einfach mal schnell, weil wir schon den Flug aus, wegen Airbnb schauen. Ich habe schon mal mit ihm abgemacht, haben aber nur Airbnb angeschaut. Und ich so, ja, für mich wäre es am geschicktesten, wenn wir uns kurz schnell treffen. Ja, legitim. Ohne Stress, weil du schreibst im Chat, und ich habe vielleicht nicht gerade sofort antworten, oder G auch nicht, und nachher, Bro, bist du im Stress. Und dann kommt noch mehr in Stress, weil er wird 2 Monate vor dem Flug buchen. Bro, eine simple Überlegung. Kurz bevor die Ferien anfangen, er so, Bangkok wäre noch geil zum Anschauen. Ich glaube, in der Ferien 2 Tage auf Bangkok. Geil. Aber könnt ihr mitkommen? Weil wenn nicht, dann ist es scheiße, wenn nur jemand mitkommen kann, jemand muss alleine da bleiben in dieser Ferien. Ja. Ich sage, Bruder, ich küsse auf dein Herz. Hätten wir doch vorne darüber reden können, wir können sagen, Bruder, man fliegt über Bangkok, chillen wir 2 Tage, dann gehen wir weiter. Wie wir mit Paris gemacht haben, Athen ein paar Tage, dann gehen wir weiter. Ich küsse auf dein Herz, wie sind wir so gestresst?
Und er? Aber egal, das ist vielleicht meine Seite. Vielleicht er sagt jetzt so stellt man das davor, wenn er hässlich ist. Ja. Was? Wie heißt der komische... UFO 30 ist der beste Rapper der Welt. Berlin, Bro, nur Nein, krass. Aber der hat der letzte Zeit, er sagt, okay, Bro, das ist wirklich so phasig und so. Ich mach den nicht mehr, weil er sagt, also schon ein bisschen betrieben. Ja, schon richtig. Ja, man, aber Bro, ich will gar nicht so fest über Thailand so reingerätschen, weil... Ja, ich kann schon... Bro, zum Beispiel, beste Story. Ich weiß nicht, hast du erzählt die Spinnen-Story? Ich weiß es nicht mehr. Spinnen-Gili? Erzähl einfach. Oh, okay. Du weißt ja, Spinnenphobie ist da. Ist es da? Hast du eine Spinnenphobie? Maximum. Oder bist du einfach... Also hast du einfach ein bisschen Schiss vor Spinnen? Das kommt ja... Das ist ja aber ich meine, eine Phobie... There's levels to this shit, Bro. Okay. Also Leute brüllen. Ich will dich bitte durchreden. Ja. Das sind Schichten von Levels in dem Schießdreck. Das sind Schichten in dem Schießdreck. Genau. Es gibt Schichten zu dem Schießdreck. Ich lache. Shit. Also, bist du eigentlich noch ZHD? Ja, ich bin. Okay. Es gibt Leute, schon gut. Es gibt Leute, die sehen zum Beispiel Schlangen und nachher brüllen sie, wie sie so Angst hat. Bro, ich sehe tagtäglich Schlangen. Okay. Und das ist kein Problem. Ich check, das war deep, Bro. Auf jeden Fall, eben, so hast du eine Phobie. So, denkst du wirklich, du hast eine Phobie ja, oder hast du einfach das Spiel nicht gerne? Bro, was sag ich dir immer, wenn wir kurz im Ohr aufgenommen haben? Ja. So, Bro, das ist meine Grenze. Ja. Du ja nicht etwas machen mit Käfer. Mach nichts mit Käfer. Vor allem nicht mit Spinnen. Zum Beispiel. Ich sag, Bruder, vor allem, du nicht. Ich sag zum Beispiel, Bro, ich mach sogar explizit ein Beispiel für dich. Ein Raum mit Käfer und sagen, Bro, 10 Minuten drin bleiben. Mach nicht. Mach nicht. Wenn ich rauskomme, in meinem Logo rauskomme, wenn ich nachher rauskomme, nach 10 Minuten, will ich nicht vorher raus dürfen, ich bringe jung. Also, ich hätte eine hypothetische Frage. Okay, wow. Hypothetisch. Okay. Zum Beispiel, würdest du wollen, dass jemand deinen Arsch penetriert? So, ich frage. Bruder, ja oder nein? Sag ja oder nein. Was hat Spinnen mit dem zu tun? Was hat Spinnen? Nein. Nein. Was hat Spinnen mit dem zu tun, Bruder? Du hast gesagt nein. Wie kommst du auf Analsex? Kannst du meine Theorie? Du sagst nein. Also in dem Fall hast du eine Phobie gegen den Arsch gekriegt. Nein. Isst du gern? Ja. Isst du gern? Ja. Wie heißt das Violette da, wo niemand gerne hat? Chabis, Kohlrabe, irgend so etwas. Das ist insane. Das ist, was du gerade machst, insane. Bruder, wie heißt das? Rotkraut. Okay, ja, ich habe dich gefragt, weil du bist assimiliert. Wegen dem frage ich dich. Ich hast du Rotkraut gern? Gemüse schon mal gesehen. Nicht so. Okay. Ja. Willst du Rotkraut essen? Jetzt nicht einfach so. Okay. Hast du Rotkrautphobie? Nein. Also, in dem Fall, das ist einfach nicht gern. Gut, und jetzt frage ich das Gleiche. Spinnen. Ja. Hast du eine Phobie gegen Spinnen? Ja, ich habe Phobie vor Spinnen. Okay, wenn ich eine sehe, ich zittere. Und nochmal zurück. Ich fange an brüllen, ich kann ecken, ich will Deonien 40, aber ich mache nicht. Schau, trotz meiner Phobie, ich habe etwas gelernt aus Thailand, okay? Ja. Ich liebe die Spinnen, die wir da haben. Ich küsse die an ihre Herzen. Das, was die dort haben, das sind Mutanten, Bro. Das sind Viecher, wo Mitbewohner sind. Das ist nicht normal. Das ist nicht normal. Deswegen, jede Spinne von der Schweiz mit Handkuss. Für so ihr Herz. Und ich kann ja, weißt du, ich kann nicht Käfer und so umbringen. So. Wegen, du bist ein gnädiger Mensch. Aha, ja. Nein, Bro, wegen jedes Leben, das Leben verdient. So. Wer bin ich zum, weißt du? Mucke? Ey, look. Ja. Irgendwas alles in die Grenze. Ja, Mucke sind die größten Hurensöhne. Ja. Wie zum Beispiel jetzt in der Schweiz wegen der Klimaerwärmung. Ich nehme an, es gibt da gewisse Content Creator aus der Schweiz, die gerade vor Gericht gestanden sind, wo das jetzt zwar vermeidet wegen Klimaerwärmung, aber genau. Die sogenannte Nosferatu-Spinne hat sich in der Schweiz eingenistet. Ja. Von Italien gekommen. Ja. So sieht die aus. Nosferatu-Spinne. Oh, wer, Bro? So ein Ding. Oh, Bro! Das ist genau wie das ist. Oh. Und der jagt Dings. Mücken. Nein, aber ich habe in meiner alten Wohnung regelmäßig die in der Wohnung drin gehabt. Wir haben irgend so, ich weiß nicht, die haben sich bei mir am Fenster eingenistet. Und es sind so 4 von denen gewesen. Ich glaube, eine ganze Nosferatu-Familie. Eine ist ganz Familie nachgezogen, ja? So kennen wir sie. So kennen wir sie, die verdammt Afghanen. Ja, Spinnen kommen, Bro. In 60 Jahren, es gibt keine Schweizer mehr. Ja? Sag ich. Na, es gibt nur noch Spinnen. Nein, aber ich hatte eine Mitbewohnerin gehabt, damals.
Und ich habe sie wirklich mehrmals müssen darum beten. Mitbewohnerin? Ja. Eine Zeit lang Mitbewohnerin gehabt. Ist das nicht ein Mitbewohner gewesen? Der, der auch so Nicht viel mehr. und so macht. Nicht mehr. Rockstar. Es ist, Der wie sie auch Negroni. ist etwas passiert. Mit Vitamin B. Okay, so. Nein, also mein Ex-Mitbewohner ist ein sehr gerne sich ein Filmemacher. Ist er besser als du, würdest du sagen? Ich denke, there are levels to this shit. Bist du besser oder bist er besser? Bist eher besser. Also er hat auf jeden Fall mehr Festivalerfahrung und er macht wirklich gute Filme. Er macht Filme, wie ich sie nicht machen kann. Er ist ein sehr... Wie der besser ist, oder? Ich denke, in gewissen Aspekten ist er auf jeden Fall besser als ich. Und in gewissen bist du wahrscheinlich besser Ich als er. denke, ich bin in gewissen Aspekten besser als der Rest von der Welt, ja. Welcher Aspekt wäre das zum Beispiel? Zum Beispiel in... ich sag... Sag, nicht auf den Lippen. Weißt du, Bruder, nicht jeder... Nein, die Zeiten sind... Fabi. Ich würde sagen, ich bin nicht mehr so ein... ja, egal. Okay. Auf jeden Fall... Crazy. Ja, nein, er ist schon in diesem Aspekt besser. Ja. Okay, crazy. Also, zum Zusammenfassen schnell. Ich bin in der Schweiz in der Regel, also noch nie so letzte Zeit nicht umgebracht, ich bin immer so näher und raus und alles mögliche. Das checken eben auch viele Leute nicht. Wenn du Spinne raus tust, Ja. muss sich ihr Körper an extremen Klimawechsel Ich kann mich auch gewöhnen. mit so extremen Klimawechsel anpassen, Bruder. Einfach in meinem Zimmer in der Spinne am Hängen. Und die meisten Spinnen sterben, wenn man sie raus tut. Tut's mir leid. Ich Ja. habe schon in der Wege dort Ja. die Phobie gehabt. Mhm. Und irgendwann mal, ich so, weißt du was? Mhm. Wie ich habe gesehen, links und rechts, so zwei Kleine mit so kleinen die Heime machen. Mhm. Ich habe einen Pakt abgeschlossen mit denen. Mhm. Ich weiß nicht, ob sie es checken, aber ich habe damals abgeschlossen mit ihnen. Ich so, schau, kein Problem, bleiben dort ja im Ecke, lass mich schlafen, können wir mich noch stressen. Mhm. Der Deal ist, ich kann bleiben, aber essen die Mucken und die Käfer, die reinkommen. Ja, check. 50, ihr macht etwas, ich gebe euch etwas, so kein Problem. Check. Dann habe ich 2-3 Mal so ein bisschen beobachtet, wie so Flüge, Mucken im Zimmer sind und ich habe versucht, die locken in Richtung Nest. Aber da könnte man ja argumentieren, dass es einfach mehr Sinn macht, die Spinnen direkt ermorden, wo du raus tust. Also die jetzt hängen, dürfen hängen, aber die anderen können einfach direkt... Nein. Weil der andere Tod ist ja wie schlimmer, länger, nicht? Keine Ahnung, Bruder, ich weiß nicht. In dem Fall National Geographic, keine Ahnung. Ey, look, es macht Sinn, wenn ich das so höre, es macht Sinn. Aber wiederum, wenn ich die raus tue, ich sehe, wie die wegkrallen und so. Also aus den Augen, aus dem Sinn. Quasi. Nein, ja, nicht, es funktioniert. Ja, aber Ich tue jetzt schon nicht die auf irgendeine extrem heiße Platte, weil ich weiß, auch barfuß auf einer Platte laufen würde mich auch umbringen. So, wenn es 40 Grad raus ist. Aber ich tue sie raus. Nein, aber ihr Körper, weißt du, wenn du jetzt von, ich sage jetzt, extrem... Ich weiß, was du meinst, wenn ich von 35 Grad auf einmal auf 35 minus gehe. Gehst du nicht nach 2 Sekunden, gehst du um und stirbst. Ja, fix, ja. Bro, Nein, mein Problem, Bruder, ja, ich check. also, ich versuche Empathie zu zeigen, so gut es geht. Manchmal lasse ich sie dort und lasse ihre Shit machen. Wenn sie ihre Shit nicht machen, dann der nächste. Aber ich habe maximale Phobie, Bro. Und der Gili auch. Und in der Ferien, vielleicht hast du die Story gesehen von mir. Ich glaube Mit der zweiten Foto, die du mir vorgezeigt hast, ähnlich groß, wenn nicht grösser. Bro, wir haben schnell die Story zu dem. Wir sind so. Sie sind in Thailand, im Hotelzimmer. Im Airbnb gewesen. Und es war so morgen 2 gewesen, und wir haben so Brandy Dog gespielt. Es ist gerade fertig geworden. Wir sagten, gehen wir pennen. Morgen wieder so 9 irgendwie aufstehen. Plus minus. Easy. Wir gehen in unser Zimmer. Jetzt, es ist zweistöckig, also oder ein Stück, was haben wir? Zweistöckig, sorry. Du hast Wohnzimmer, Küche und noch ein Zimmer, wo der Giri schläft. Da haben wir jetzt 2 Zimmer, 2 Schlafzimmer, eins für mich, eins für den Shidi. Der Shidi ist schon hochgegangen, ich habe mit dem Giri ein bisschen gehängt. Ich sage, hi Bro, gute Nacht. Ich gehe Richtung Treppe, ich gehe in mein Zimmer, ich komme da oben an, mein Telefon läutet, Giri. Ich so, Bro, geht für 1 Minute. Ich nehme ab, ich so, ja. Komm sofort runter. Bro, wenn so, ich habe gedacht, bestimmt passiert. Ich so, was? Komm sofort runter. Papi ruft dich, muss ich sagen. Ich so, okay, also bitte. Ich so, tamam. Ich gehe runter. Ich klopfe in die Türe. Er so, ja, komm rein. Na, gar nicht. Und er so, Bro, in meinem WC, dort wo die Tür ist, ich habe es jetzt zugemacht, dort ist eine riesige Spinne. Hat er so gesagt oder hat er so seine Bitch-Voice gehabt, wenn er mich gesagt?
Ich weiß nicht, vielleicht kann er das selber beantworten. Schreib uns doch, Jerry. Und er ist wirklich so, also Bro, da sind jetzt Spinnen und ich weiß nicht, was machen, weißt du, kannst du mir helfen? Ich so, ich? Ich? Ja. Ich so, zeig mal die Spinne. Ich mach auf, ich schaue so links. Ich so, wo ist sie? Also, Bro, sie ist doch vor da gewesen. Nachher wir schauen rechts im Ecke über Dings, Stehdusche. So. Ich merke so. Was ist Stehdusche? Du stehst in der Dusche einfach. Also keine Badwanne? Keine Badwanne, ja. Ist nicht Nein, wie heißt das? Nein, wie heißt das? Wie heißt das? Wie heißt das? Dusche! Ja, aber es gibt eine Stehdusche und es gibt eine Badwanne. Ja, aber... Nein, ich guck, das Bro, Badewanne ja. und Dusche. Ja. Du musst sagen, es ist nicht ein Fahrvelo, es ist ein Velo. Verstehst du? Bro, aha. Stehdusche. Bro, das Wort gibt's. Mensch, so. Ist gut, nein, ich bin überrascht. Ja. Ja, ich bin auch überrascht, dass du nicht weißt. Ja. Okay. Und nachher, wir schauen dort die Mecke, die riesen Spinne. Ich so, wow! Ich verschieß mich, ich so, das ist ein riesen Viech. Er so, ja, kannst du mir einfach so. Was soll ich machen? Beten? Die ist also im WC gewesen. Ja, WC-Bad so. Und das WC-Bad ist connected zu Gillis Zimmer. Ja, so. Und es gibt noch andere WCs. Jeder hat in seinem Zimmer ein eigenes... Ja. Tönt für mich nach einem Gilmar-Problem, Bro. Ich so, Bro, look. Ich kann dir nicht helfen. Er so, Bro, er kommt so, Bro, look. Du bist der einzige Mann im Haus. Ich so, nein, bin nicht. Wenn du das geht, 100% nicht. Und dann hat er einen Berg gerufen. Er so, Bro, was soll ich machen? Ich so, Bro, er so, Leute am Schidia. Ich so, Bro, Leute doch selber am Schidia. Er so, okay. Er hat so, Bro, kannst du bitte runter? Kannst du weg? Also bitte komm doch schnell runter und so. Nein, bevor er angerufen hat, ich so, Bro, Leute am Schidia, weißt du, was soll ich machen? Er so easy. Ich gehe hoch, ich so, by the way, ich will die Tür zumachen, ohne so einen Stoff, es ist noch so ein kleiner Ritz, ohne so einen Stoff, irgend so ein Tuch dass sie rauskommt, ja. Und schlafen. Und, ich biete es dir an, wie ich es verstehe, kannst du auch bei mir schlafen, weil ich will nicht mit dem Zimmer ohne schlafen. Scheiß. Ja. Das ist jetzt aber, dass du ins Bett kommt. Ich kann zu mir pennen, falls die Spinne in deinem Schlafzimmer Also im gleichen Bett? Ja. Vollherzig von dir? Ich habe mit dem gleichen Bett pennen. Ja, ich meine, vollherzig ist Abend, obwohl jeder ein eigenes Zimmer hat. Ja, aber scheiße. Würdest du heutzutage, ich meine, du bist 30 Schlaf ist wichtig. Würdest du heutzutage, wenn du mit einem Kollegen ins zweite Ferien gehst, würdest du darauf bestehen, dass jedes Einzelzimmer hat? Oder würdest du Doppelbett? Längere Ferien, einzeln, Städtetrip, 1, 2, 3 Nächte kann man das zwei teilen. Scheiße. Ja, stabile Take. Ja, fix. Ich auch, falls ja, fix. Du dein Fall auch, sorry. Ja, kein Sorry. Nein, kein Problem. Heute stimmt Podcast. Man dacht gewoon, der einmal verzeihen, hey, das ist nicht Podcast. Wie sei es als Zerra Domindik? Was ist das? Wie sei es als Zerra Domindik? Mach mal so, Bro. Krass, man. Turntables, Bro. Scheiße, einmal ein bisschen weg, er geht Occupy. Kein Problem, Bruder. Ja. Sorry. Ja, Bro, nachher ich gehe uhr. Yeah. Leute am Schidia, Bruder, ich kann das nicht machen. Das ist mein einziger Vorschlag. Mach zu, kommt bei mir gut hin. Mehr kann ich nicht anbieten. Also, nein, ich schaue mit dem Schiedi. Jetzt, ich laufe aus dem Zimmer, ich gehe Treppen, bei der Hälfte von der Treppe, Bro. Nein. Bruder, ich höre, dann höre ich, duf. Ich, verpiss dich. Duf. Was ist passiert? Bruder, ich fange an Tränen lachen, wie ich höre, verpiss dich. Ich fange an Tränen lachen, Bro, im Treppenhaus. Ich lache Tränen, der Schiedi macht dir auf, was ist passiert? Ich so, Bruder, keine Ahnung. Aber der Gilly ist halb am Sterben, ich kann nicht mehr, lass ihn mal zu. Er auf Sterben, ich so, Bro, gehen wir schnell runter. Dann sage ich so, wegen Spinnen, also, ja, wir schnell angerufen. Wir gehen runter, ich mach dir auf. Er so, komm rein. Ich so, der Gilly. Im Bad oder im Schlafzimmer? Nein, im Schlafzimmer. So. Auf dem Bett, wo? Am Start, so. Ja. Er so, am Start. Er so, Jungs, was ist passiert? Ja. Ich schaue so links über die Tür offen. Ich so, Bro, was machst du die Tür auf? Ja. Also, Jungs. Ich schaue so über. Barhocker. Keine Ahnung, auf dem Boot. Ein Barhocker auf dem Boot. Irgendein Tuch. Nur so, Bruder, was machst du? Mach die scheiß Tür zu. So, chill. Ich so, was ist passiert? Also, Bro, look. Ich habe gedacht, irgendetwas muss ich haben, irgendetwas kann ich machen. Ja. Ich gehe in die Küche, ich nehme Barhocker. Bruder, was? Okay. Ich nehme Barhocker. Ich habe an den Füßen und dort, wo drauf hockst, ich tue richtig spinnen. Nein! Bro, ich so, vielleicht kann ich catchen. Ich gehe so näher ran und ich sehe, er macht nichts. Und irgendwann kommt richtig näher, er macht so mit 2 Füßen so.
So, auf Dings am Was? Zielen. Wer macht das? Spinne, so, geht mit 2 Füßen und... Aber hat sie noch gelebt? Bro, er ist ja noch nicht auf die Spinne. Er Aha. wie so gut ziehen, er ist auch ein bisschen näher. Weißt du, dass ich kann... Aber warum, was hat denn so tönt vorher? Bro, warte jetzt. Ja. Also ich gehe so zu der Spinne mit dem Ja. Hocker, ich so, wenn ich richtig näher bin, ich klatsch. Aha. So, weißt Ah, das erzählt er dir? Ja, ja. Aha, ja, er erzählt, sorry, er erzählt mir so, Bro, ich nehme den Ja. Hocker, ich gehe so näher. Ja, Und okay. ich sehe, er macht schon mal seine Beine, so, der weiß, was passiert. Ja. Ich komme so und ich mach so, okay, ich glaub's nicht. Ich mach so, Tschuk. Schlag. Ich nehm, er schlägt so, klack. Nimm so den Hocker, Mhm. wenn ich ihn catcht. Ich sehe ihn nicht so, ich mach nochmal zwei, so, wo ist der? Nachher nehme ich den weg, ich sehe, er ist Wand am Abrennen, er rennt auf mich zu. Und dann er so, verpiss dich! Das ist von da bekommen. Er so, ich rauf hinter rechts. Der schlägt einfach drin. Ja, er so, ich rauf hinter, aber ich renne, er kommt auf mich zu, ich so, Ich so, Bruder, nachher, irgendwann mal, er ist auf mich zu rennen, Bro, ich treffe ihn, er rennt immer noch auf mich zu. Irgendwann mal, ich habe nur noch geschossen, ich bin rausgerannt. Ich so, und jetzt? Er so, Bro, ich weiß nicht, ich habe geschaut, er ist so vom Boden. So. Oh mein Gott, Alter. Ich so, ja, der ist tot. Er so, ich weiß nicht. Krass. Ich schaue ihn so an, Spinne, so, einer zieht er so einen Fuß. Ich so, boah, Ja, der ist beste weg, tot. Ja, sicher. Ja. Ich so, boah, er so, ja, Jungs. So, wenn die Jill ist, ich habe die halbe Arbeit gemacht, jetzt muss er rausbringen. Ist der behindert, Bro? Also, warum solltet ihr das machen? Ja, ich so, Bruder, du checkst nicht, Spinnenphobie. Ich auch. Ich so, Bro, Respekt. Ich hätte das nicht mal gemacht. Ich hätte das nicht mal gemacht. Wie meine Phobie hat reingekickt. Was, wenn er 1 Meter Uhr rennt und noch von oben von der Wand auf mich zukommt? Ja, klar. Tot. Pass out. Check. Wir haben überreicht. Wir so, ja, shit, perfekt, du bist da. Er so, Jungs. Ich muss enttäuschen, ich habe Spinnenphobie. Ja. Bro, dort irgendwann mal zu viel geworden, haben wir am Besitzer geschrieben, wir so, hey, Bro, diese Spinne. Musst du checken. Ihr habt die Spinne umgebracht. Sie ist am Boden gelegen. Warte. Tot. Ja. Ja. Oder halt, was auch immer. Ja. Und ihr denkt, anstatt sie jetzt raus tun, rufen wir am Besitzer an. Bro, Sowieso 3 kleine... warte, ich kann... Ja, ich weiß, wie es tönt, ich habe etwas vergessen zu sagen. Weil wir haben gedacht, sie ist tot. Haben geredet und so weiter. Und ich habe immer ein paar rausgehabt, so, Jungs, wir sind voll entspannt am Reden und so, aber jemand muss schon Auge auf Spinnen haben, was wenn sich verpisst. Nein. Wir reden und irgendwann mal ist halt das passiert und ich Angst gehabt. Laber nicht, Bro. Ich Laber so, nicht. ich schwör, Bro, frag die Jungs. Ja. Ich so, Jungs, Spinne weg. Jungs, ich schwör auf alles. Die ist doch vorher da gewesen. Ja, die ist nicht mehr da. Wie groß ist Bam. die Spinne gewesen? Bro, der Typ So. hat sie, also, Bro, die ganze Handfläche ist besetzt gewesen und hat den Becher nachher drauf gehabt, Glas drauf gehabt und er hat sich mit seinem Fuß bis Ende vom Glas fast. Also du kannst dir vorstellen, Spinne so. auf der Hand gehabt. Bro, schau jetzt, wir nachher erfahren, Ja. wenn sie dich beißt, ist halb so schlimm. Ist es sie? Mhm. Wenn sie dich beißt, ist halb so schlimm. Schlimmster Fall ist ein bisschen rot, schüch und Ja. so. Du musst trotzdem untersuchen, weil es könnte schon ein bisschen scheiße drauf im schlimmsten Fall. Aber eigentlich in der Regel ist es nicht so schlimm. Mhm. Bro, also ich wollte eigentlich nicht von der Spinne bissen werden. Ist egal. 100% eben, ja. Und Bro, wir haben gedacht, weißt, automatisch oder die Ah, ich hätte Gedanken. gedacht, das ist eine Giftspinne zum Beispiel. Bro, du hast nicht gesehen, was wir gesehen haben, Bro. Thailand, ja. Du hast die andere Seite von der Welt. Mhm. Eben, nachher ist die Spinne weg, wir haben so die Tür zugemacht. Okay, ist gut, wir schreiben. Nachher ist so kommt so einer, Bro, und dann kommt so einer, wo ein Fuß fällt. Er hat Prothese. Nachher der Jesus, ja Bruder, wie hat er ihn fangen? Er macht, weißt du, wie der ist? Er macht so mit der Grüße so, was hat er machen? Nachher, tuff mit dem Schuh, okay, ist tot. Ich so, Bro, der weiß, was er machen muss. Er Und hat so. auch gehört, oh fuck, ich habe der Spinne schon mal ein Bein verloren. Oh mein Gott! Ja, und dann, Ja, auf jeden Fall ist er gekommen. also dann ist, ihr sind 3 30-jährige Männer, Genau, erwachsen. 100%. Und- Alle mit Spinnenphobie. Und es ist wie spät? 3 morgen. 3 am Morgen. Ja. Und der Arme ist sich. Nein, er ist am nächsten Tag gekommen. Wir haben geschrieben, wir so, look Bro, da geht es nicht mehr zu machen. Mhm. Ich bin jetzt da. Ja, Keiner von uns wird etwas machen. ja. Machen wir die Tür zu, tue ich unten drunter. Und Giri Und dann ist er gekommen, hat sie rausgebracht. Ja, ist er gekommen, am nächsten Tag, am Mittag ist er gekommen. Wir so, ist da drin. Mhm. Er macht die Tür auf, er schaut so um, er so, ich sehe nichts. Er schaut. Nachher schaut er unter dem Becken. Mhm. Vom Ding sagt, da unten, versteckt so, dieser Teil. Ah, das ist ein Scheme. Er so, okay. Dann macht er so, irgend so ein Spray, nochmal irgendetwas. Ja. Nachher ich so, wait. Bruder, mach die Tür zu. Was, wenn du triffst, nachher rennt die raus. Und nachher alle 3 pass out. Ja. Er so, okay. Und übrigens, wenn er sich sieht, er so, oh, crazy. Also er ist selber Ja. ein bisschen schockiert, Ja. wegen so groß. Wir machen die Tür zu, dann haben wir gehört. Tuff. Dann kommen wir das Glas. Ja. Wieso was passiert? Nachher er kommt. Er so, okay.
Wir schauen die Spinne so auf seine Hand am Hängen, so riesig. Schau raus, ich komme so richtig nah. Ich so, darfst du ein Foto machen? Ja. Hast du Foto gemacht? Ja. Ah, das musst du noch zeigen. Bro, Foto gemacht. Der hat mir auch geschrieben, also, Bro, schick mir ein Foto von Spinnen. Ja. So da. Bro, ich kann... Glaub mir, es hat mich richtig... Die Spinne hat mich paralysiert. Als wäre das nicht genug. Wir so, danke, thank you und so. Nee. Wir so, bye. Er so, 1 minute. Er geht raus, ich habe gedacht, wenn er jetzt rausgeht, ist bye. Ja. Bro, er fängt diese Spinne, er geht vor eine Eingangstür und tut in unserem Garten wieder raus. Er so. Bro, die Spinne ist so groß gewesen, wir haben vor unserer Eingangstür vor 10 Metern gesehen, dass das riesige Viech so in Gebüsch gerannt ist. Ah, das ist... Er so, bye. Ich so, du Peach. Du Peach. Ich checke, du lebst von dem. Du hast die Spinne raus. Du die doch raus. Du hast doch gesehen, wie du sagst, 30-Jährige überfordert. Du musst kommen. Du sie doch raus. Ja, Bro, vielleicht muss er nochmal kommen. Frag die Jungs, sieh dann, jeden Tag, wo wir gelaufen sind. Ja. Richtig Eingang. Ja. Aus dem Airbnb rein raus. Immer vor der Tür, immer paranoid links, rechts geschaut und schnell. Wirklich? Schlimm. Schlimm. Ich zeig noch das Foto. Aber ja, ich weißt du, dass wir richtig den Rahmen sprengen, weil es hat auch ein paar andere Sachen und vielleicht gewisse Sachen nicht unbedingt im Podcast. Ja, check. Aber ja, das ist einer von den Erlebnissen, Bro, wo mich geprägt hat von Thailand. Weil ich habe richtig so auch Käferphobie, weißt du? Aber bei Spinnen ist Max. Check. Du hast schon nie so ein riesen Viech. Bro, also ich könnte nicht hängen. Ich könnte nicht... Wenn ich im Zimmer wäre und ich so rumschaue und ich sehe so eine riesige Spinne. Ja. Nein, Bro. Bro. Nein, ich gehe weg. Eben, ich sage, und dann haben wir noch die ganze Zeit so Geckos gehört. Wie macht Geckos? Es macht wie, Bro, wortwörtlich, wie ein Grinder, wie ein Reach. Wie macht's? Bro, ich weiß, was ich mich reinlaufen Nein, ich wollte hier es ist mich wirklich wundern. Bro, es ist wie so ein... Ich mach meine Augen zu stehen. So. Mach noch. Die machen wirklich so und es teilweise ist richtig, Bro, teilweise ist so laut, nachher nur so ein kleiner Gecko macht das Geräusch. Und am Anfang haben wir auch ein bisschen paranoid, sind wir auch ein bisschen paranoid wegen denen. Wie auch immer, was wollen die schon machen, aber ja, die haben da richtig gestresst. Ich versuche jetzt dir schnell das Foto zu zeigen. Da. Gut. Mich haben ein paar Leute mich angeschrieben, ich soll mit ihnen im Podcast einen neuen Film besprechen, den ich geschaut habe im Kino. Einen neuen Film besprechen, den du im Kino hast geschaut? Also Bro, dass du und ich nicht immer die gleiche Meinung haben zu Kinofilmen oder zu Filmen im Allgemeinen, kannst du mir schon nachzeigen, Bro. Ja, später. Ist ja spätestens dort klar gewesen, wo du den Film des Jahres geschaut hast und gesagt hast, er ist mit. Warte, sag mir jetzt nicht, du meinst Dings. Sag mir jetzt nicht, du meinst Project Hail Mary. Ja. Bro, das ist der Film des Jahres. Ich habe ihn gut gefunden, ja. Aber du hast gesagt, er ist mit. Er ist einfach, du meinst einfach richtig, dass er auch versucht, Interstellar sich anhuchen. Bro, Interstellar ist nichts dagegen, ich sag dir ganz ehrlich. Oh mein Gott, Bro, bitte fangen wir nichts dagegen, Bro. Bro, bitte fangen wir da. Aus der narrativen Sicht, aus der Art und Weise, wie der Film erzählt wird, was der Film alles neu macht, verstehst du? Aus der Zugänglichkeit, aus der emotionalen Sicht, ist der Film um Welten besser als Interstellar. Niemals, never. Mach Podcast so, Bro. Aber das ist gut, Bro. Aber ist gut. Also ja, erzähl mal, welchen Film hast du geschaut? Hast du wieder über Project Hail Mary reden? Nein. Darum sage ich dir jetzt, ich verstehe, wie stehst du zu Horrorfilmen? Gar nicht. Menschen, die Horrorfilme schauen, brauchen eine psychologische Abklärung. Und Menschen, die das gerne schauen, mit regelmäßiger Therapie. Okay, fair. Ich bin persönlich kein Fan von Horrorfilmen. Baba. Aber ich respektiere die Kunst hinter Horrorfilmen. Ja, also das hinter dem Schaf und so, ja. Genau. Warum ich das respektiere, ist, Horrorfilm ist einer der wenigen Genres, wo du mit vergleichsmäßig sehr wenig Geld sehr viel Geld kannst machen. Ja. So einer der bekanntesten, wo er so richtig so mega mad Cash in der braucht, mit wenig Aufwand ist ja es gibt mehrere Beispiele, aber 4 grosse Beispiele, wo... Einer, wo so der Horrorfilm darauf basiert, dass wie so Zufall quasi passiert und du meinst Paranormal Activity. Ja, genau, das ist so ein Klassiker. Also der erste, der das entfacht hat, natürlich jetzt filmhistorisch betrachtet, gibt es ganz, ganz viele alte, die auch als Väter von Horrorfilmen gesehen werden, wie halt Dr. Jekyll und Mr. Hyde und so. Aber von der Neuzeit würde man sagen, Blair Witch Project ist revolutionär gewesen, weil damals sind so 4 Junge gewesen, die eine Handkamera genommen haben, weißt du, wie die Kamera so früher dein Vater dich gefilmt hat. Und sind in den Wald gegangen und haben den Hex gesucht. Ja. Und der ganze Film basiert auf Found Footage. Also eben so Handkamera-Sachen. Ja, fix. Der Film hat ein minimales Budget gehabt und das maximal rausgeholt, weil es einen Hype generiert hat. Ja. Nachdem ist Saw gekommen.
So hat damals auch So ein Mini-Budget gehabt. Riesen Dings, man. Ist ein riesen Ding geworden. Nach So, wo damals schon wirklich viel revolutioniert hat, ist eben Paranormal Activity gekommen. Hat mit ungefähr 700'000 Das ist auch Franken, crazy durch was die Decke gegangen, ja. Mini-Budget ist. Das ist Nein, nice. wirklich viel weniger. Sorry, ich bin jetzt Ja. in einem anderen Film gewesen. Das Mini-Budget war, hat es einen riesen Geldfluss generiert. Die haben ja hunderte von Millionen gemacht und irgendwie haben sie einen Bruchteil davon. Also 15'000 Franken hat es gekostet. 15'000 Franken, das ist nix, mein Bruder. Das ist crazy. 15k und der hat wahrscheinlich hunderte von Millionen eingespielt. Der ist ja durch die ganze Welt gegangen und so mit dem Shit. Und Paranormal Activity hat 890 Millionen eingenommen. Also insane Move gewesen damals. Hat damals auch... Es ist wie Bitcoin hat sich auch drauf. Bro, insane. Hat damals auch das Genre langfristig verändert. Horror auf ein neues Level gebracht. Horror ist weggegangen von das böse Monster, wo da ist, und ist gegangen zu einfach Stühlen, die sich bewegen. Eben, ja. Also du hast angefangen viel mehr mit Dings zu arbeiten, mit so visuellem. Genau, praktische Effekte sind passiert, visuelle Sachen sind passiert, also auf einmal... Und auch mit Musik. Du weißt immer, wenn so Musik so ein bisschen angespannter wird, jeden Moment kommt etwas. Und genau, so. Und so lang warten auf den Moment, wo man verschrickt, ist eine revolutionäre Form von Kino gewesen. Ja. Darum, ich respektiere alle Menschen, die... Warte, ich weiss, was willst du reden? Sind ein paar, ich glaube, so voll erzählen. Und jetzt ist in letzter Zeit sind 2 Filme im Kino und einer geht, also sie gehen beide recht ab, aber einer ist hure speziell, weil er hat 700'000 gekostet. Ja. Und er hat die Premiere gefeiert am Toronto International Film Festival, eines der grössten Filmfestivals von Filmliebhabern. Noch kurz, von all den Festivals ist Cannes, glaube ich, der krass ist nicht. Es kommt darauf an, was du machst. Zu den europäischen Big Five ist Cannes der Beste, aber Cannes ist halt ich sage jetzt ein Festival, wo halt sehr im Arthouse und im Kunst eben so ein bisschen nicht so Hollywood-Explosion und so. Genau, aber in Cannes die Goldene Palme gewinnen. Cannes ist wie so das Äquivalent zu einem Oscar, aber halt nicht für Hollywood-Film, sondern für eher zum Beispiel Schildkröten fliegen. König fliegen ist so eine, wo nominiert war, glaube ich. Yilmaz Güney sein Film Yol er hat Preis gewonnen, die Goldene Palme gewonnen. Also, und es gibt ganz viele Filme, wo ich kann und Cannes ist wie ein Siegel dafür, dass man weiß, das ist jetzt ein Film, wo mich berühren wird. So. Okay. Aber meistens sind Filme, die in Cannes laufen, sind nicht Filme, die in so Oscars so, laufen. Ja. So. Doch, Weltfilme schon, aber nicht in Oscars. So. Okay. Mittlerweile hat es natürlich auch geändert. Also viele Filme, die in Cannes laufen, es ist wie ein weiteres... also Menschen haben sich auch verändert ihren Filmkonsum. So, man kennt jetzt nicht nur in der Filmbranche, weiss man so, kann Film, will man auch schauen und so. Und da gibt es viele Festivals und TIFF, also Toronto International Film Festival, ist einfach sehr bekannt dafür, dass sie frühe Talente schmücken. Und der Sean Baker ist ein 26-jähriger YouTuber und Comedy-YouTuber eigentlich und macht Film. Und er hat einen Film gemacht, der heißt Obsession. Und Obsession ist in aller Munde. Weil Obsession, also ist jetzt eine fette Spoilerwarnung, ich werde Teil vom Film erzählen. Okay. Aber ich werde, also ich sage nochmal kurz, bevor es wirklich spoilerig wird, aber ich werde einfach euch die Prämisse vom Film erklären. Also was passiert ungefähr in den ersten 20 Minuten. Um was geht es im Film. Ich bin reingegangen zum Glück, ich habe gewusst, der Film wird insane gehypt. Aus 2 Gründen. Erstens hat er irgendwie innerhalb von kürzester Zeit 3-stellige Millionenzahl reingeholt. Mit 750'000 Stutz Budget. Wie viel? 750'000 Franken Budget. Und wie hat er reingeholt? Dreifach, also 3-stellige Millionenbereich. Das ist ja vor kurzem so, ne? Das ist so 2 Monate, glaube ich. Ja. Der hat schon jetzt. Er ist umeinander, Bro. Der Film ist umeinander. Crazy. Ist das der noch kurz? Ist das der Film mit der geilen Räumen? Nein, das ist Backrooms. Das ist der zweite Film, wo auch... Der ist auch ein junger Regisseur. Das ist ein 20-jähriger Regisseur. Den habe ich gesehen und ich so, wow, Young Josh Negroni machen wir gesehen. Bro, Backrooms ist ganz krass, weil Backrooms ist eben der andere Film, wo auf Creepypasta basiert. Also er macht eigentlich so 10 Minuten YouTube-Videos, wo er das Bild nimmt und Geschichte erfindet dazu. Aber egal, ist eine andere Geschichte. Erzähl mal der andere, Obsession
verbindet Element von Horror, wo einerseits sehr viel nimmt aus dem Paranormal Activity Film. Er verbindet Element von Saw und er verbindet Element von Blair Witch Project. Also alles, was eigentlich revolutionär war in den letzten Jahren im Horrorbereich, hat er ein bisschen geholt und gemacht und da. Und der Film, was insane ist an dem Film, wirklich insane ist an dem Film, ist, er verzichtet komplett auf Hollywood. Das heißt? Kein einziger Schauspieler, der da drin ist ein Big Name. Okay. Kein A-Lister. Okay. Ja. Keine Person in der Crew. Hat schon mal so grosse Sachen mitgewirkt. Schon ein bisschen da und dort und so, aber es ist kein Big Name und so. Kein Big Name. Es ist wie wenn du eine Mannschaft aus Underdogs hast. Ja, voll. Keiner hat jemals in einem riesen Verein gespielt. Alles lokal. Leicester City von Premier League. Alles, genau, alle, ja, von mir aus, genau. Ich check's nicht, aber alles so lokal. Ja, Leicester City ist Underdogs und hat Premier League gewonnen. Okay. Aber hat Leicester City irgendwie noch Spieler von anderen Vereinen? Nein, das Klassische eben, Spieler sind nach dieser kranken Leistung genommen worden. Genau, und das Gleiche ist da bei Obsession passiert. Jetzt, fairerweise... Der Mahrez zum Beispiel, noch kurz, hast du mal gehört, Mahrez von Algerien, Riyad Mahrez. Ja, okay. Der ist auch, er hat dort gerissen. Und jetzt ist er Nummer 1. Ja. Was passiert ist, er hat den Film gezeigt und dann hat es einen sogenannten Bidding War gegeben. Also verschiedene Produktionsfirmen haben wie Geld geboten, dass sie den Film dürfen distribuieren. Viele Leute. Das heisst, so verkaufen oder? Verkaufen in der Welt, also in Kinos bringen. Ja. Kino, weil eben, ich kann heutzutage nicht mehr als DVD groß verkaufen. Nein, das macht keinen Sinn, genau. Also Distributionsrecht bedeutet erstmal, an welche Kinos geht er und im zweiten, welchen Streaming-Dienst nimmt er. Okay. Und die haben ihm Geld geboten. Und dann hat... Mann, der ist sicher jetzt so cojones. Bro, der hat... ja, auf jeden Fall es gibt so 3 Big Namen in der Horror- und Filmwelt. Einer davon ist A24, A24. Hat in letzter Zeit insane krasse Film gemacht in letzter Zeit. Man weiß alles, was die anlangt, wird Gold. Und das ist eigentlich so der Traum von jedem. Das gab schon mal in einer Folge von TV 24. Ja, ist aber auch der Film, wo er... Ja, voll. Ja. Auf jeden Fall hat er das abgelehnt, wie die ihn wollen, und er hat sie nicht genommen. Und er hat Focus Pictures genommen. Und es ist noch ein anderer grosser, wo jetzt immer wieder... Und die haben damals so Filme gemacht wie Get Out und Saw und Insidious. Also die sind bekannt. Get Out ist auch krass. Ist ja der von Kyle und Peele, der das gemacht hat? Genau, Jordan Peele. Ja. Das ist crazy. Der hat eben auch mit dem... von Comedy zu dem über. Genau, und das ist die These. Ist erstens mal die krasseste Horror... Regisseure sind Comedians. Aber das ist ja voll parallele Welt. Voll geil. Aber Horror... Kaputt lachen, kaputt brüllen, aus Angst. Horror und Comedy sind die 2 Königsklassen vom Film. Und darum glaube ich, dass da... Auf jeden Fall, er hat den Film rausgebracht. Der Film ist insane in den Kinos am Abgehen. Und jetzt sage ich dir, warum der Film so unglaublich krass ist. Warum? Ich habe den Film vor 4 Tagen geschaut. Ist er noch in den Kinos? Ja, ist gerade rausgekommen. Bro, jetzt noch kurz, ist wirklich so Horror oder Bruder, ist... ich erzähl dir jetzt. Okay. Ich habe vor 5 Tagen geschaut, ich kann nicht aufhören darüber nachdenken. Im positiven Sinn, weil es sich so geflasht oder weil du... Ich kann einfach nicht aufhören darüber nachdenken, wie der Film mich so geflasht hat. Aber jetzt redest du aus Sicht von einer von der Szenen oder als Konsument? Also eigentlich auch als Filmemacher, aber als Konsument hat mich der Film so geflasht, Bro, dass ich nicht aufhören kann, über den Film nachdenken. Was hat dich am meisten geflasht zum Beispiel? Was hat dich so auseinandergenommen? Das Konzept vom Film. Also ich muss dir jetzt dazu noch sagen, 30-jähriger Mann. Jetzt einfach auch. Bro, 40% vom Film habe ich ohne Scheiß zwischen meine Finger durchgeschaut oder mein T-Shirt auf meine Stirn da. Bruder, das habe ich letztes Mal bei Paranormal Activity gehabt. Und mit durch den 19 Stoff oder 20, geschaut, mit Bro. Freundin, mit damaligen Ex bin ich das im Kino geschaut. Ich habe nicht traut, das zu schauen. Ich habe so Angst vor dem Film. Also ohne Scheiß. Bro, ich habe so Angst. Ich habe ständig Gänsehaut gehabt. Mit wem bist du gegangen? Mit 2 Kollegen, die mit mir studieren. Also ein Kollege, der mit mir studiert und seine Freundin, die mit mir Hast du mit ihnen einen Podcast? Nein. Okay, schon gut. Vielleicht habe ich dich verpasst. Lass mich mal schauen. Bro. Du hast gerne Horrorfilm? Mit dir, ich werde alles machen. Kein Problem. Wäre vielleicht eine lustige Story gewesen, Bro, weißt du? Ich würde gerne einladen. Aber, Bro, der Film... Also, er fängt hure lustig an. Er fängt so an mit... er ist an einem... Er redet mit einer Frau und sagt ihr... Jetzt fängt der Spoiler einfach für die Leute. Genau. Ja. Er redet mit seiner Frau, ist der Anfang. Und mit einer Frau und sagt, ich habe ein Gefühl für dich und so, bla bla. Und er tut ihr sein Herz ausschütten. Nachher
schneidet so zu einem anderen Typ, wo ihm so sagt, Bro, nein, das ist peinlich, das kannst du nicht so machen. Nachher checkst du, der hat jetzt einfach quasi geübt. Ja, voll. Und nachher erzählt er echt dem Typ, dass er halt auf seine Mitarbeiterin steht. Mhm. Und dann, und er sagt ihm halt so, ja, du musst halt, kannst dich nicht so anmachen, er ist so ein American Douchebag. Er sagt so, du musst, man, tun sie ein bisschen necken und so steht sie auf dich. Und dann kommt die Frau ins Bild und die Frau ist einer der coolsten Charaktere, die ich in den letzten 20 Jahren im Fernsehen oder im Film gesehen habe. Mhm. Wie sie einfach geschrieben ist, wie normalerweise Männer in dieser Welt weibliche Charaktere nicht schreiben. Okay, also er hat etwas wie so ein Stilbruch quasi. Es ist einfach wirklich eine gut geschriebene Figur. Okay. Sie funktioniert eigenwillig, sie ist quasi in der ersten Szene ist sie der Nebencharakter, aber sie hat einen komplett eigenen Drive. Nicht jeder Dialog geht um den Mann, sondern sie ist eine eigene Figur. Ja, voll. Dann, was dann passiert in den nächsten 15, 20 Minuten lang, er will seine Gefühle... Ja, sorry, Alles gut? Ja. Gedanke ADS. Frag. Ist das, Bro, eben zu fest Social Media Konsum oder einfach so TikTok-Kopf? Ist die Szene mit No, genau. von dort? Genau. Okay. Bro. Und dann tut er sie... Oh mein Gott, das ist wirklich creepy. Bro, es ist so ein schlimmer Film. Oh mein Gott. Also, er tut sie... er will sie die ganze Zeit ansprechen. Er sagt, heute ist der Tag, wo ich ihr sage, dass ich auf sie stehe. Ja. Und jetzt gibt es immer wieder Szenen, während er sie halt mit ihr allein ist, während er sie heimfährt und so weiter und so fort, wo du als Konsument nicht genau weißt. Wann fängt der Horror an? Nein, also erstens das. Ja. Bis jetzt nicht. Ja. Erstens mal das und zweitens fragst du dich so, aber steht sie auf ihn oder nicht? Man sieht nur seine Sicht, so, er ist so voll verliebt und das, aber man weiß nicht, wie sie... Er ist so im Auto und sie sagt ihm so, hey übrigens, die eine Mitarbeiterin von uns, die steht auf dich. So, sagt sie ihm. Sagt sie eine vom Geschäft, sagt sie die eine? Weil vielleicht wird sie auch, egal. Ja. Nein, die eine sagt sie so. Sie redet über einen Namen und sagt, hey, Sarah okay. steht auf dich. So. Okay. Und er sagt so, ja, voll, ich habe es gemerkt. Und sie sagt so, weißt du, wenn ich auf jemanden stehe, die Person merkt das 100% nicht. Das ist der erste Hint, der so kommt. Nachher sagt sie, und du denkst schon, als Konsument so, ja. denkst du so, steht sie auf ihn? Oder du denkst so, ist das meine Male Gaze? Denke ich so, als sie Mann. meint mich und so. Weißt du, so quasi genau. Ja. Und dann sind sie im Auto und sie hat vorher ihm erzählt, so, eben, Spoiler Running, sie hat ihm vorher erzählt, dass ihr Kristall kaputt gegangen ist. Und er geht in den Laden, kauft einen Kristall und dort sieht er so ein Spielzeug für $4, wo so heisst Make a Wish. Ja. So, du kannst dir etwas wünschen. Ja. Einmalig. Und er kauft das und so, kauft ihren Kristall für sie. Oh mein Gott. Er fährt sie heim und jetzt Spoiler Warning, er fährt sie heim. Er sagt ihr, also ich würde nicht den Film versauen, ich würde nur sagen, was die Prämisse ist. At this point 20 oder 30 Minuten sind vorbei. Er sagt ihr, ich habe etwas für dich gekauft, das Geschenk. Und sie sagt, sie wird ein bisschen nervös. Sagt so, wieso kaufst du mir ein Geschenk und so, das ist weird, mach das nicht. Yeah. Und er sagt, ja, okay und so, bla bla. Nachher fragt sie ihn so, ey, stehst du auf mich? Ja. So, bis ehrlich, bis direkt. So nicht er wird es zuerst zugeben, sondern er fragt so, ja. Okay. Und sie fragt ihn, sie fragt ihn, okay. stehst du auf mich? Ja. Dann sag jetzt, du hast mich heimgefahren, das ist ein komischer Vibe Ja, und so. mit Geschenk und so Szene. Und dann sagt er so, nein, wir sind einfach gute Kollegen. Okay. Nachher sie sagt so, okay, gut, geht sie rein. Jetzt, at this point, sind 3-4 Mal Sachen passiert, wo du dich fragst, so, sind sie nur Kollegen? Ja. Müsste er einfach mit ihr reden? Oder was läuft? Sie geht rein, er macht seinen Test auf, er sieht das Wunschding. Und er hat ihr gehen und sie so, macht das nicht und so. Und er bricht das und während er bricht sagt er, also das muss brechen, damit der Wunsch geht. Und er sagt, ich wünsche, sie würde mich über alles lieben und bricht das. Oh mein Gott. Nachher, Bro, er startet das Auto, auf einmal sie steht dort. So, bam. Es fängt schon an. Und nachher ich gedacht, oh fuck, es fängt an, weißt du. Aber crazy, wie schnell, hä? Bro, sie kommt zum Auto und sie sagt so, hey, willst du zu mir kommen? Er hat sich doch aber vorher gefahren, nicht? Ja, aber er ist vor ihrem Auto, Aha. vor ihrem Haus noch. Er hat das so, Genau, okay, sorry. jetzt check ich, okay. Ja. Und nachher sagt sie so, hä, was, nein und so, wo komisch du dich verhaltest. Nachher sie macht so auf einmal, schaut sie so links, rechts, sagt so, hä, was mache ich? Dann sagt sie, sorry. Und nachher macht sie wieder, tut den Kopf wieder schütteln und sagt so, hey, ich kann gar nicht allein sein und so kann ich zu dir kommen, bla bla. Bro, sie gehen heim zu sich, er ist der glücklichste Mensch. Und nachher machen sie um und auf einmal, das ist der erste Jumpscare, Bro. Auf einmal, sie machen um
Auf einmal, während sie aufmachen, sie schreit, oh mein Gott, was machst du mit mir? Bro, er springt da hinterher so, was ist los? Ich hab gemeint, willst du das? Und sie so, wieso langst du mich auf? Was machst du? Blablabla. Bro, ich hab wieder Gänsehaut. Oh mein Gott, sie kommt manchmal in so ein Ding rein, wegen dem Stein, wo sie keine Kontrolle über sich hat. Bro, und nachher... Oder auch nicht weiss, was passiert und so. Bro, und jetzt eben, Spoilerwarnung, noch einmal. Es ist wirklich, jetzt werden grosse Sachen vom Film erzählt. Der Horror von dem Film ist, dass sie auf ihn steht und alles macht, Zum nur mit ihm sein. nur mit ihm sein. Und es mündet halt, dass sie anfängt, Sachen umrühren und so sagt. Dass irgendwie zu viel wird und so. Und sie sagt Du so, du liebst mich nicht so fest, wie ich dich liebe, ich würde dich umbringen. Nachher, Bro, Stell dir vor, so voran. Bro, nachher wacht er irgendwann auf und sie steht so im Bett und beobachtet ihn, weißt, und schaut ihn so an und sagt so, ich lieb's dich, beobachten. Aber jetzt ist eine kurze Frage. Ja. Hätte er nicht einfach einen neuen Stein kaufen und sagen, ich hoffe, es ist wieder normal oder sie liebt mich nicht mehr? Bro, eben, schau den Film, aber am Anfang, es passiert halt so wochenlang, es gibt so eine Montage, wo sie zusammen kochen und alles ist perfekt und Manchmal so. ist creepy und Alles so. ist schön. Ja. Und ich sage jetzt mal, wir haben auch gewisse Kollegen in unserem Freundeskreis, wo so eine Freundin würden anschauen und sagen, Ist doch alles perfekt? Sie liebt mich, Was willst du noch mehr? Ja. Sie würde für mich andere umbringen, was willst du noch mehr? fix. Bro, und die Creepiness steigert Ist der sich eben Horror rein. quasi, okay. Also erstens, der Horror ist, du weißt nie, wann dreht sie durch. Wie sie schreit auf einmal. Sie dreht durch, wenn sie kurz realisiert, was sie macht. Also, Los jetzt, erste ist, dass sie dreht einfach durch und sagt so, du liebst dich nicht so wichtig, liebe, ich bring dich um, ich bring mich um. Ja. So, dies, das. Und nachher eben irgendwann steht sie einfach dort und beobachtet ihn. Und hat so sein er so im Pulli Bett am Schlafen. Sie so, gute Nacht, Schatz. Er so, komm doch ins Bett. Nein. an. Bro, sie sagt so, ich kann 8 Stunden so nachher, zuschauen. nachher hörst du sie so, nachher sagt, komm zu mir ins Bett und sie sagt so, nein, ich habe meine Träume nicht gern. Bro, auf jeden Fall, eben, jetzt letzte Spoilerwarnung, weil jetzt heavy. Irgendwann merkst du, eben, spätestens jetzt merkst du, sie ist gefangen in ihrem eigenen Körper. Also irgendjemand hat sie übernommen und ab und zu kommt sie wieder zu sich. Ja, und realisiert, was passiert und Schock. Und sie kommt zu sich und dann realisieren wir als Zuschauer, sie ist die ganze Zeit da. Sie spürt, aber sie hat keine Kontrolle über ihren Körper. Sie kann wie nichts machen. Sie kann nichts machen. Ja. Und das heisst, und es gibt eine Szene, Bro, wo er Sex mit ihr hat. Und sie ist einfach und schaut einfach in die Hat Kamera Fresse. und lässt sich wie von ihm. Und dann ist einfach eine Vergewaltigung, Bro. Und sie macht so. Das ist ja... Sie macht so, sie sagt so, ja, weil, fick mich härter. weil der Stein, also wer immer der Fluch... Das Monster in ihr ist einfach übernimmt sie. Oh mein Gott. Eben. Und dann kommt sie wahrscheinlich kurz zu sich. Bro. Eben, Bro, es ist im Fall, ich habe fast gekotzt, es ist so ein schlimmer Film. Und dann gibt es immer wieder Szenen und du denkst dir so, du hasst es, wenn es dunkel ist, weil sie ist da. Ja. Du hasst es, wenn es Tag ist, weil du denkst, fuck, sie könnte jeden Moment auftauchen. Ja. Bro, es gibt mega viele so creepy Szenen. Eine Szene ist zum Beispiel auch, er verlässt das Haus und macht die Türen zu und sie sagt, ich warte auf dich. Nach Und er kommt zurück, sie genau gleiche Position. Bro, er kommt zurück, sie genau gleiche Position, aber sich selber in die Hose geschissen. So nicht bewegt und so. Oha. Bro, es ist einfach so ein schlimmer Film. Erfahrt man, was es ist? Also der Schluss ist recht erklärend, Okay. aber es ist einfach Horror auf eine Art und Weise, die meinen Magen verdreht hat, Bro. Und das Krasse ist, der Film schafft absolut mit Längen. Also der Film schneidet nur, wenn es absolut notwendig ist. Ah, voll. Okay, das ist geil. Also es ist amix 2 Minuten lang bewegt sich die Kamera nicht und geht auch nicht weg. Und der Film spielt mit dem, dass du meinst, jeden Moment rastet sie aus. Jeden Moment bricht sie aus dem raus. Oder jeden Moment fängt sie an zu schreien. Dann gibt es so Szenen, wo sie auf einmal so rückwärts läuft. Und also, Bro, es ist im Fall insane. Also der Film hat mich nicht losgelassen, aber ich bin im Kino gelaufen. Und ich habe wirklich Zeit geraucht und erst mal so 5 Minuten wirklich kein Hast du am Abend geschaut? Bro, ja. Und ich bin nachher um 11 Uhr heim und ich habe mir überlegt, ich weiß nicht, ob ich lieber bei meiner Freundin im Bett schlafe oder nicht. Weißt du, was ich meine? Ich wäre nicht mal heim, Bro. Bro, es ist voll... Aber, also, ich finde, look, ich hasse Horrorfilme, Ja. aber ich finde, Horrorfilme, die so ohne Monster und so arbeiten und ohne so Kreaturen und so, maximal Respekt. Bro, und das Weil die arbeiten ja mit etwas Echtem quasi. Genau, und es ist einfach psychologischer Horror auf höchstem Niveau. Ja. Weil ich habe Angst vor dem Film, aber am meisten hat mich verstört zu wissen, der Typ merkt irgendwann, das ist nicht sie.
Er realisiert. Er realisiert es irgendwann, Oh, aber macht shit. trotzdem weiter. Oh Weil er shit. denkt so, Aber das ich ist liebe sie, ja, aber ich bin... Bro, es gibt eine Szene, jetzt nochmal, Major Spoiler Warning, sorry, das letzte Mal. Major. Alter. Es gibt eine Szene, Yo, das ist crazy. wo sie neben ihm schläft und er steht auf und schleicht sich raus. Nachher hörst du so, Bear, und sie ruft ihn. Und er dreht sich um und sie sagt so, kill me. Und er sagt so, Und dort ist wahrscheinlich sie wieder bei sie ist wieder sie. Ja. Und er sagt so, why, what is it? Und er sagt so, it's not me. So, she's sleeping. Kill me. Und er sagt so, is it so bad to be with me? Und er das. Und Peach. Und sie sagt einfach, I was never with you. It's always her. Please kill me. Und er geht einfach, bringt sie nicht um. Bro, es ist Ja, so... Bro. Wenn du so überlegst, Mhm. du willst doch eigentlich, Mhm. wie das jetzt im echten Leben passiert, ich will schon checken, ja, der Stein hat gefickt. Bro, es gibt eben... Aber vielleicht ist er auch so desperate, er so ein Crush auf sie und teilweise ist er schon schön und er kommt das über, was er sich wünscht. Aber dann, wenn du realisierst, irgendwann realisierst du, es ist ja wegen etwas passiert, nicht aus natürlicher Liebe. Ja, eben genau, das ist es. Und das... Der muss eigentlich sagen. Und es gibt wirklich Menschen, die den Film schauen und so denken, ich habe Mitleid mit dem Hauptcharakter, also mit dem Bear. Das ist crazy. Und Bro, das ist der grösste Nutzen, den ich jemals im Film gesehen habe. Also ich hasse den Menschen, Bro. Ich hasse den Film. Bro, Es ist so ein geiler Film, Ja. aber ich hasse den Film. Ich werde ihn nie mehr schauen. ja, Ich empfehle ihm jedem Menschen zum Schauen und ich sage jedem Menschen, schau ihn nicht. Verstehst du? ja. Er ist so, wirklich Das so ein Gleiche schlimmer ist, Film. das Gleiche ist, ich auch, weißt du, wenn du so Hass auf so einen Schauspieler hast, Bro, Ja. der muss das Motherfucker-mäßig gespielt haben. Weil ich habe ja auch einen richtigen Hass gehabt bei Game of Thrones auf den kleinen Joffrey, Bastard. ja. Der kleine Hure so. So, und der, weißt du noch, das Interview, er so, Bro, ich bin so daheim, ich schaue Insta, 50.000 Todesdrohungen. So scheiß Verräter. Bruder, ich habe eine Rolle gespielt. Ich nehme das als Kompliment, weil ich habe krank gut gespielt. Aber die Leute sollen nicht vergessen, ich Student, ich bin auch ein Mensch, ich habe nur eine Rolle gespielt. Ja, Bro, also der Film, ganz ehrlich, Wie lange geht der Film? unglaublich, eben 1,5 Stunden oder fast 2 Stunden, ich weiß nicht, aber ich habe, Bro... Ich finde alles 1,5 Stunden ist voll normal. Bro, wir können zur Zeit, wo 1,5 Stunden, 2 Stunden normal ist eigentlich. Ja, aber ich meine, Bro, es ist etwas Aber anderes, du machst so einen Angst, Film ja. schauen, Bro. Ich habe wirklich die ganze Zeit Angst gehabt, also wirklich... Nein, niemals mit der Horror schauen. Es gibt keine Sekunde, Bro. Es gibt so eine Szene im Film, die mega schön und herzig ist gegen Ende. Du schaust es und du denkst so, ich kann wenigstens das, ja. nein, ich kann nicht chillen. Wie jetzt passiert, ich weiß, es wird passieren. Du bist auf paranoid. Bro, und der Film hinterlässt dich mit einem sehr unschönen Gefühl, aber er ist auf einer Meisterklasse gemacht. Mhm. Aber der wahre Horror ist eben wirklich nicht das Monster, wo ihn... Der wahre Horror ist, dass er mit dem lebt und realisiert, was er hat und mit dem weiter wird leben. Der wahre Horror ist wirklich darüber nachzudenken, dass es jetzt... Und was er macht. Dass eine Frau einfach so gefangen, dass ein Mensch gefangen ist in ihrem eigenen Körper und das miterlebt gegen ihren Willen, was alles passiert. Und das wird ja wirklich schlimm. Und der Mann erfährt es irgendwann Ja. und weiß, was am Laufen ist und dann trotzdem findet, Ja. eigentlich schon gut. Genau. Also wirklich ein insane krasser Film. Es wird, ich sage jetzt langfristig, habe ich wirklich das Gefühl, dass es Sachen wird verändern in diesem Business. Also weil es ist ein Film, der entgegen allen Normen geht. Mhm. Er ist grusig, er ist dreckig, er ist unschön, er ist kein Merchandise im Sinne von, weißt du, es ist wie Ja, es ist kein Dings dahinter. marketingtechnisch ist es ein schlimmer Film, Mhm. aber er zieht Masse an ins Kino. Das ist crazy. Und der ist 26, der das gemacht hat. Ja, und das ist ein Crazy. Film, den musst du im Kino schauen, Bro. Bro, wirklich, look. Also weißt du, ich meine, wenn du ihn Am schaust, Nachmittag gar nicht schauen, ja. wenn du ihn schaust, Ja. gehst du ins Kino, sonst nicht, weil ganz andere Experience. Ja. Ich habe auf meinem Handy gewisse Szenen nachgeschaut, auf TikTok geht es auch mega ab. Ich habe gedacht, Bro, das ist nichts, so ein Handy, so. Ich habe es eben gesehen und das Lustige ist, erst vor kurzem haben so Kollegen davon erzählt. Mhm. Und ich so, welcher Film ist das? Die so, Bro. Nachher haben sie gesagt, vielleicht hast du auf TikTok gesehen, das no. Ja. Ich so, ja, das ist von dort. Ich so, nein, Bro, das sieht, ich so, das sieht schon krank aus, aber Ja. also, Bro, das, Nein, ich glaube das sogar ist- das andere, ich bin nicht sicher. Bro, und die Schauspielerin ist insane. Wirklich. Alles No-Names, die von heute auf morgen So mal wahrscheinlich dort und Stars. da eine kleine Szene gehabt Ja, oder ja. da mal in einer Serie. Aber das ist jetzt der Sprung gewesen wahrscheinlich. Bro, der Film ist natürlich, also das ist insane. Ja. Wirklich, ich kann nichts anderes sagen als der Film. Aber du schaust nie so gerne Horrorfilme. Nein, oder? aber das ist wie, Bro, das ist wie, ich würde es mal Aber behaupten. wieso hast du den Fall der gegeben? Ist der von Empfehlung gekommen? Bro, nein, ich habe halt gewusst, jeder redet über den, ich habe gewusst, der hat Millionen Ah, okay. aus einer... Bro, ich glaube, es ist wie, wenn du sagst,
ich hasse Madrid, ich hasse Ronaldo, aber wenn es einen Match gibt, wo königlich gespielt wurde, denkst Oder du dir, wo wieso eigentlich so vielversprechend tönt. genau, und du denkst dir ist so, das- hey, komm, ich gebe mir das, aber ich so kein als Interesse Neutrale habe, quasi, ja. weil ich muss das schauen, weil ich interessiere mich für die Kunst des Fußballs oder für das Filme macht. Yes, Bro. Crazy. Hey, also ich würde mir garantiert nicht geben. Ja. Schade. Also er tönt krass. Generational Film. Er tönt krass, aber schon nur wenn du sagst, Bro, ich müssen irgendwie Tape oder ein Drittel so mit Augen so. Ja. Bro, ich werde den Film nicht schauen. Ich habe mega Angst gehabt. Das einzige Szenario, das ich mir vorstellen kann, wenn ich mir den geben könnte, ist mit dem Jelly. Aber der Film ist schlimm. Dann habe ich, weißt du, auch jemand an meiner Seite, Bro, der mich versteht, wo weiß, was ich fühle, was so schreckhaft ist und sich das nicht geben kann. Und dann ist gut. Bro, ich würde euch das wirklich empfehlen. Ich würde den Film niemandem empfehlen, aber ich würde euch empfehlen, schauen. Ich habe gerade gestern den Jelly getroffen und wir haben gesagt, wir machen wieder einen Filmabend und so. Und ich so, hast du nicht auch so einmal, dass du so, es gibt so Phasen, ich habe es jetzt gerade letztes halbe Jahr gehabt, wo du so rumfährst, rumlaufst, du siehst, da ist ein Poster von einem Film, du erfährst auf Social Media von einem riesen Film und so. Und denkst, wow, das sieht geil aus, was muss man unbedingt geben, aber ich gebe mir einfach nicht. Ja gut, ich kann das nicht sagen, ich habe eine ganz andere Beziehung zu Kino. Ja, eben, so, du hast andere Beziehungen, nicht so zu mir. So, ich Bro, verstand, ja. so, Bro, gehen wir mal, weißt du, wenn ich jetzt anfange, so schauen, was letztes halbe Jahr in den Kinos gelaufen ist, ich finde sicher so eine Handvoll Filme, wo ich sicher gesagt habe, wow, ich will unbedingt wieder schauen, aber ich habe es nicht angebracht. Ja, er, du so, bist Bro, halt- ja, er sagt zum Beispiel, er ist ein anderer Konsument, er sagt, Bro, wenn ich etwas gesehen im Kino und ich sage, wow, der kommt dann raus, ich muss mir sagen, ich kann mir den schauen. Ich so, okay, crazy. Aber ich denke halt, Kino ist schon mal etwas anderes, weil es ist wie, du erlebst ein Erlebnis in einem Raum voller fremden Menschen und alle spüren das irgendwie. Und darum ist Kino so speziell, finde ich. Denkst du, Kino stirbt aus in 10 Jahren? Ich weiß es nicht. Ich glaube, Streaming hat schon einen riesen Impact drauf gemacht, aber ich denke, Weißt du, das könnte Streaming es machen? wird überleben. Ja. Streaming könnte das so einmal bei vielen Partnerschaften machen, Mhm. wo sie sagen, es ist nächste Woche auf Streaming for free Ja. und wer sie die Woche vorher konsumieren, da mit der Partnerschaft Ja, mit das dem machen Kino. so Netflix. Okay. So. Aber das Ding ist halt wie das, Bro. Ich glaube, Streaming bewegt sich jetzt in eine Richtung, wo es nochmal viel teurer wird als jetzt ist und wo sich Abos werden mehr geben, wo man sagt, du zahlst halt nur noch 10 Stutz, was du vorher im Monat gezahlt hast, aber kommst jetzt mit Werbung über. Ja, oder sogar, ich kann mir vorstellen, dass sogar Mediathek so begrenzt wird. Oder das, genau. So 10 Stutz, aber du hast sicher nicht den neuesten Shit, kommst nicht mit über, du hast die Classics, die wir haben. Wahrscheinlich die Filme, die für die Lizenzen wenig kosten und so. Genau. Und wenn du Pro-Abo machst, dann hast du Full Mediathek. Genau. Und Mit darum, Replay und so ja. darum denke ich, ich nenne es jetzt mal the Golden Age of Streaming, wo die letzten 6 Jahre waren. Das ist vorbei, Bro. Ich denke, es geht nur bergab. Man merkt es, weil auf das Mal, ich sehe einfach so, Netflix streamt UFC-Fights, Paramount streamt UFC-Fights, Netflix Box-Events und so, weil sie müssen mit neuen Nischen angehen, damit sie erstens neue User wieder bekommen und zweitens auch mehr wieder in der App konsumieren. Bro, eben, Streaming wird sich bewegen in eine Richtung, wo halt auf einmal eben Werbung wird viel mehr das Thema sein. Alles, was sich wegbewegt hat. Ja. Oder? Du hast ja irgendwann gesagt, ja, Bro, ich schaue, wenn ich will, was ich will. Und Streaming, also mein Amazon hat jetzt den Streamingdienst, also Amazon, der Streamingdienst von Amazon, hat jetzt eines der grössten Studios von der Welt gekauft. Das mit dem MGM, das mit dem Loi. Ja. Weißt du, wo am Anfang so. Voll. Das hat einfach Amazon gekauft. Bro, also. Ja, und Netflix ist vor einem Jahr 2 rausgekommen, hat ja so riesige Studios aufgebaut, um dort können Eigenproduktionen durchzuziehen. Also obwohl du eigentlich liest so, noch kurz, obwohl du so vor dem noch gelesen hast, so wow, Netflix rote Zahlen. Also jeder Streaming-Anbieter macht rote Zahlen. Und dann denke ich, Bruder, wie hast du 800 Millionen können ausgeben, um ein riesiges Client mit 20 Studios aufzubauen, damit also auf was Poker ist? Bro, also ich glaube, jeder Mensch, wo Film als Essenz und als Erfahrung liebt, muss ins Kino gehen, weil Netflix ist auch nicht das Gleiche. Machst du noch Kinodates mit deiner Frau? Ja, wir gehen regelmäßig ins Kino. Und dann schaut der Horror? Eigentlich nicht. Ich wollte, dass sie mitkommt, aber sie hat gesagt, nein, und ich verstand sich. Ja, 100%. Was ist denn der letzte Film, den wir zusammen geschaut haben? Also wir gehen wirklich regelmäßig ins Kino, wir gehen auch viel auch so Festivals. Ja, gut, ihr habt auch Baba Lag. Ja, das stimmt. Also wir sind... Was haben wir als letztes geschaut vor dem? Ich weiß es gar nicht mehr, aber wirklich einmal im Monat Minimum. Einmal im Monat? Minimum, ja. Und machen wir so den
Der Kommerzkino, oder gehen auch so die... Wir gehen auch viel in Arthouse-Kinos. Okay. Also, aber nicht... Also weißt, meistens spielen die gleichen Filme in diesen Kinos, wie auch in Kommerzkinos. Aber ich will einfach lieber die Lokale unterstützen. Ja, fix, 100%. Aber zum Beispiel letztes haben wir, also schon länger her, haben wir den Film vom Wagner Moura geschaut, der, wo Narcos, wo Pablo Escobar gespielt hat. Ah, ja. Hat einen Film gemacht, wo ganz speziell... Narcos hat auch. Aber der Film hat irgendwie... Also es geht um einen brasilianischen Geheimagent. Ja. Das hat mich voll geflasht, als ich Narcos geschaut habe, nachher erfahren habe, dass er, wo dies gespielt hat. Brasilianerisch. Ja, man. Echt so crazy. Ich weiß gar nicht mehr, wie der Film heißt, aber es ist ein sehr, sehr, sehr geiler Film. Spielt irgendwie in den 60er, 70er. Love Letter an südamerikanisches Kino. Und eben, es ist so ein, ich würde jetzt mal sagen, es ist die südamerikanische, der südamerikanische One Battle After Another. Was ist One Battle After? Paul Thomas Anderson, sein neuer Film mit Leonardo DiCaprio in der Hauptrolle. Wo er einen Revolutionär spielt. Ja, genau, und so ein wow, dann habe ich geschaut, Bro. Ja. Das ist, glaube ich, aus meiner Sicht der beschissenste Film, den der DiCaprio mitgemacht hat. One Battle After Another ist der beschissenste Film, den der DiCaprio mitgemacht hat? Wenn es ein richtiger Film ist, ist es... Mit dem Revolutionskampf am Anfang? Ja, wo er ein bisschen Spanisch steht ab und so. Hat das sein? Ja, seine Tochter. Ja. Wann hast du den Film geschaut? Ich habe ihn zusammen mit dem Song... Nein, gut, ich muss ja relativieren. Ja. Ich habe jetzt ein bisschen zu übertrieben. Ich habe einfach nicht gut... Also, nein, wie soll ich sagen? Wir haben den geschaut... Also wir reden von dem Film... Ja. Wo er so etwas mit Bus auch macht und so, Busfahrt irgendwo. Ich weiß nicht, was du laberst von Bus, Bro. Warte, ich tue aber wahrscheinlich redet man vom gleichen 100 Pro. One Battle After Another. One Battle After Another. Am Schluss gibt es die Szene, wo sie Verfolgungsjagd haben mit dem Auto durch die amerikanische Stadt. Ich glaube, es geht nur um Politik und er ist ein Freiheitskämpfer. Ja, genau. Ja, Bro. Und er ist am Telefon und mit dem Code. Was findest du? Nein, warte, ich muss ja relativieren, weil ich habe jetzt an den Film gedacht und ich habe gedacht, Alter, das hat mir gar nicht gefallen. Aber ich habe einfach nicht gut gefunden. So, wieso habe ich ihn nicht gut gefunden? Bro, es ist mir zu, wie soll ich das sagen, Mann? Es hat mich einfach nicht gecatcht. Bro. Ich habe den Trailer gesehen, ich habe mich gefreut. Und irgendwie, ich weiß nicht, ich habe zusammen mit dem Sandro nochmal geschaut. Und irgendwie haben wir Gott nach dem Film geredet, wir haben gefunden, am Anfang war er nicht so krass gewesen, nachher hat er gut, stimmt, wir haben das gesagt. Am Anfang war er wirklich nicht so geil gewesen, nachher hat er geil gemacht. Also ist geil rausgekommen. Aber wir haben irgendwie gefunden, was ist unsere Meinung so nach dem Film? Wir haben irgendwie gefunden, er ist geil, aber wir würden nochmal schauen, genau. Er ist easy, aber wir würden nochmal schauen. Okay. Hat es nicht so gefallen. Krass. Aber ich muss vielleicht nochmal schauen, Bro. Ich muss nochmal schauen, weil ich bin wirklich, wir sind wirklich mit Freude, weißt du, DiCaprio, Bro, wieder ein Film, Baba sicher und so, wir haben geschaut und wir so, wir reden von dem Film, wo er über den Dächer flüchtet und nachher runtergeht. Ja, ist der. Und am Schluss 100% mit der Nonne. Ja, ich habe nicht mehr so im Kopf. Aber 100%. Wie, du hast ihn nicht mehr im Kopf? Eben, Bro, es hat mich nicht so gecatcht, man. Crazy. Vielleicht muss ich nochmal mit dir schauen, Bro, aber ich weiß nicht. Wir haben geschaut und wir haben gefunden, einer von den Schwächer, aber Bro, eben, ich bin auch, wenn es um so Filmkonsum geht, ich bin ja so der Standardkonsument. Also es ist jetzt kein Arthouse-Film, der so langsam ist, sondern es ist Action nach Action. Es sind die, ich muss ja nochmal... Der Militarist und die White Christmas Nazi-Verein. Ja, irgend so. Also der Film ist genial, Bro. Ich muss nochmal... Bro, fuck, wo du jetzt sagst, ich will einfach nicht hochbleiben. Dann fahre ich wirklich nicht bleiben, aber ich muss nochmal schauen. Die Szene, wo er aus dem Auto gummt und nachher kommt, ich habe den fucking Namen vergessen, steigt er aus, nimmt seine Tasche raus. Er hat ja immer so einen Kollegen so einen mexikanischen Kollegen dabei, ja. Nein, er hat so einen Kollegen, der für Sachen regeln. Ich weiß wirklich nicht mehr, vom gleichen Film redet. Er hat so einen... Ja, aber er hat einfach einen Händler, Bro. Er hat einen Händler. Doch. Der Kollege da, ist also ein guter Kollege und so. Von Belfico del Toro, ja. Ja, genau. Dann von Latino. Okay, nicht gewusst. Ja. Ich muss ihn einfach nochmal schauen. Crazy. Okay, ich habe wirklich... Der Film habe ich geschaut und der ist... Ich habe nicht so gut gefunden, Mann. Aber vielleicht eben, ich muss nochmal schauen, ich weiß nicht, weil...
Ja, keine Ahnung. Ich muss mal schauen, Bro, du hast mich gerade schockiert. Ich so, Bro, ich hab schon so gedacht, so, was, ne? Also ich meine, er hat einen riesen Run bei den Oscars. Ja. Sean Penn mit seinem komischen Gückel-Walk. Der alte Mann, der Militarist, sein Gegner. Ja. Bro, hast du den Film geschaut, jetzt ehrlich? Bruder, es ist krass, weil mir einfach nichts von dem krass so im Kopf geblieben ist. Ist da der ein oder andere Nein. vorher... Nein, überhaupt nicht. Bro, mir gab es wirklich... Also wir reden von einem der Hauptcharaktere. Er hat Oscar gewonnen für beste Nebendarsteller. Sean Penn. Bro, Militärhaarschnitt, sieht aus wie ein Gückel, Ja. Militäranzug, Ja. läuft um, Ja. ist der Gegner von ihm, versucht seine Tochter zu jagen, den ganzen Film. Okay. Mal. Schau die Szene. Mal, da am Schluss wird er geknallt, Mann. Das ist Dort. nicht, ja, das ist nicht Da, er, aber da. Ja, Genau. mal. Stimmt, ja. Bro, Google Sean Penn, One Battle After Another. Sean Penn. Sean. Sean Penn, der Peach. Da, Sean Penn, kommt schon. Ja. Der ist ein richtiger Hurensohn. Bro, das ist 30% vom Film ist er. Wie kommst du Das rein ist mit? riesiger Hurensohn. Weiß nicht. Bro, eben, siehst du. Okay, ja, das es ist ist einfach nur Catch, ich Das muss ist einfach crazy. nochmal Vielleicht schauen. muss ich auch aufhören judgen, Bro, es tut mir leid. Ja. Ey, voll easy, der DiCaprio hat in Rechnung, ich kann nicht gewusst. Ja, ist schon, aber du hast das Problem, aber ich muss auch ein bisschen. Ja. Okay, wir sind jetzt bei Stunde 20. Du hast noch etwas vorbereitet. Ah, Zitat? Ja. Ja, genau. Bitte, nein, es ist deine Stage. Jetzt passt gerade zum Thema. Okay, also, gerade zu dem Thema habe ich etwas vorbereitet. Ich habe für den Josh, ich weiß nicht, ob das ein wiederkehrendes Format wird sein, aber er ist also, ich check Film, ich check alles, ich check jenes. Ich sage, Tamam, ist gut. Ich tue jetzt Zitate aussuchen aus Film, aus genau gesagt 5 Filmen. Ich sage ihm die Zitate und ich will nur wissen, ob er anhand von diesen Zitaten Den Film erkannt. den Film erkennt. Genau. Wo laufen die Filme? Ich habe extra geschaut, alle die Filme laufen auf Join. Yani, ich sage jetzt die Zitate und das sind nicht Filme, wo jetzt du musst grübeln und so, wo du denkst, einmal im Leben irgendwo ein Poster gesehen. Man kennt den Film. Okay. Ich will gar nicht so viel. Zum Risiko, dass ich wie ein Wichser töne, Ja. die Zitate sind auf Deutsch. Extra, ja. Okay, ich schaue Film auf Englisch. Ich habe jetzt beim einen oder anderen für dich, ich Okay, auf ich sage einfach, aber der ist gut. Ich sage Englisch parat. So, du hast Filme ausgewählt, die auf Join laufen Ja. und du hast ein Zitat droppen und ich muss den Namen vom Film wissen. Genau, ich droppe nur das Zitat Okay. und anhand von dem solltest du erkennen, welcher Film es ist. Okay, also gib ihm. So, erstes Zitat. Mhm. Wie gesagt, auf Deutsch. Ich mache jetzt auf Hochdeutsch extra. Ja. Es spielt keine Rolle, ob du mit einem Zentimeter oder einer Meile gewinnst. Gewinnen ist gewinnen. Gewinnen ist gewinnen, genau. Jetzt, du wärst natürlich auf Englisch, der Satz. Ja. Yeah. Das will Aber ich kann gerne mal wiederholen, weil ich habe ein bisschen Stottern Ja. gehabt. Es spielt keine Rolle, ob du mit einem Zentimeter oder einer Meile gewinnst. Gewinnen ist gewinnen. Das ist nicht Armageddon. Nein. Du hast 3 Chancen pro Zitat. Okay. Und dann löse ich es auf. Sonst. Kannst du mir einen Tipp geben? Ich habe ein zweites Zitat, aber das wäre zu klassisch. Aber ich gebe dir einen Tipp. Ja. Ich gebe dir einen Tipp, der nicht zu weit Ich habe herkommt. keine Ahnung, was auf Join ist. Darum. Ja. Ja, das Ding ist, Ja. ich will nicht zu fest einen Tipp Ja, mit dem ja, Film ja. geben. Ich gebe dir einen Tipp. Aber eigentlich ist es ein bekanntes Zitat. Ich glaube, es sagt mir Ja, was ja, es schon ein ist. bekanntes Zitat. Ja. Was soll ich dir sagen? Es könnte eben auch Top Gun sein, aber ja. Der Tipp ist. Ja, ich mache nicht den Tipp, ich mache einen anderen, ein bisschen besser. Der Tipp ist, langsam wir können aufhören, weitere Filme Oh mein drehen. Gott, das ist Fast and Furious Ja. 9 oder so. Egal, ich sag Fast and Furious. Okay, ja. okay. Langsam wir können aufhören. Ja, Stark, ja, ja. stark. Vin Diesel hat das gesagt. Ja. Der zweite ja. Zitat, falls du wieder gesagt hast, Bro, jetzt brauche ich einen ganz klaren Das wäre Call. gewesen, Familie. Ich habe keine Freunde, ich habe Familie. Ja, Don Tello, dann not. Genau, dann. Okay, ja, Fast and Furious. Okay, was, ich glaube Fast 8, ja. Okay. So, stark. Habe ich der dritte- persönlich nur die ersten 3 gesehen. Ja, egal, der dritte Anlauf hat gehabt bei dir. So, nächstes Zitat. Ja. Es gibt immer nur eine Wahrheit. Detektiv Conan. Stark, Alter! Ohne Scheiß! Direkt erster Call! Was für ein Bauer-Move, Alter! Crazy! Shit. Den hab ich extra für dich rausgenommen. Den hab ich extra für dich Crazy! rausgenommen. Ich so, mal schauen, ob er geht beim ersten und vor allem auf Deutsch. One Truth Prevails, ja. Crazy, Detektiv Conan. crazy. Ja, ja, Alter, erster Call. ja. Und Das ist insane wild. Pull, Mach den- insane Pull. Fucker. Mach, Bro, mach. Oh, fuck. Riesen erster Call. Alter, crazy. Dankeschön. So, der drittes Zitat für den Josh. Ja.
Sie jagen nicht um zu überleben, sie jagen aus Ehre. Predator. Bruder, crazy. Ist es Predator? Alien vs Predator. Lass mir gelten, lass mir gelten. Alien vs Predator. Egal, lass mir gelten, Bro. okay. Ich hätte das, also ich habe das gelten, Bro, weil ich wäre nie drauf gekommen. Okay, krass. Das ist crazy. Ja. Wow, Die Alter. Predators. Knowledge ist da, man. Crazy. Put some respect. Dankeschön, Bro. Okay, crazy. Okay. Und Alien vs Predator ist das, hä? Das ist der Film, wo 2 Franchises verbunden hat miteinander. Ja, man. Weil Alien ist ja Eine Serie. eine Filmreihe und Predator ist eine andere Filmreihe. Ja. Und das ist wie bekannt, für Alien sind die Monster, die nicht gekillt werden können. Ja. Und Predator sind die Jäger-Monster, Ja. die nur killen für Ehre. Ja, genau. Und das Krasse ist, Alien ist ja bekannt für das Production Design, also für das Design von dem Monster, wo prägt. Das ist einfach ein Schweizer, der das gemacht hat. Hey, Fresse. Ist einer der weltberühmtesten Production Designer. Er hat das Monster designt. Oh mein Gott, das sagt mir, gab's schon mal H.P. Keller oder so heißt irgendetwas. Aber der hat, glaube ich, andere kranke Shit auch gemacht in Hollywood und so. Ja, für halt viele Alien-Filme und so. Und ist Crazy, einfach wieder ein Schweizer. der bekannteste Production Designer, einer der bekanntesten von der Welt. Monster, Crazy, Horror. crazy. Ja. Schweiz in this bitch. Okay. Okay. So, dann, nächstes Zitat. 4. Ja, das ist jetzt Zitat Nummer 4 von 5. Jetzt bin ich gespannt, ob du drauf kommst. Das ist richtig allgemein. Das Leben findet einen Weg. Life finds a way. Life finds a way. Er sagt, ist es... Nein, ist nicht Forrest Gump. Life finds a way. Nein, Das ist 3 Ks, Bro. 3 Ks. Also ist nicht Forrest Gump, okay. Gib mir einen Tipp. Was kann ich dir für einen Tipp geben? Kannst du mir sagen, wer da mitspielt? Oder von wem der Film ist? Wie der Regisseur? Ich kann dir einen Schauspieler sagen. Ja. Weil ich finde einen geilen Schauspieler. Und du sicher auch. So, warte, Schauspieler. Der Chris Pratt macht mit. Chris Pratt macht mit. Weißt du, wer das ist? Der Blondie. Der von Guardians of the Galaxy. Genau. Der verliebt in die Grüne. Okay, der hat mitgemacht in Arrival. Chris Pratt. Ich kann auch mitraten, liebe Leute, die am Solo Chris sind. Pratt hat mitgemacht in Arrival, er hat mitgemacht in Guardians of the Galaxy, er hat mitgemacht in Life and Away. Welches Jahr ist der Film? Oder wie der Regisseur? Der Regisseur ist... Oh mein Gott, ich glaube sogar, der Regisseur ist richtig unnötig. Das ist richtig... Regisseur. Nein, was? Regisseur. Der Regisseur ist... Okay. Aha, wow, ich weiß halt nicht welchen Film, es gibt ja verschiedene. Aber ich kann dir sagen... Ja, was nehme ich? Ich nehme mal... Ja, ich nehme den, weil ich zweimal drin war. Colin Trevorrow. Colin Trevorrow. Chris Pratt, also es gibt mehrere Filme. Ja, er hat nicht bei jedem Film Regie geführt. Und Chris Pratt ist die Hauptrolle. Oh, natürlich. Jurassic World. Ja, Mann, stark. Jurassic World. Dominion oder Wille? Ich habe nur Einfach der erste Jurassic World. Ja, der erste, ja. Das ist die Nachfolge von Jurassic Park. Ja, Jurassic World ist doch das, wo so Inseln mit Dinosauriern so ein Dingspark wurde. Das ist Jurassic Park. Okay. Die ersten 3 sind damals eben sind die gewesen, und jetzt Jahre später ist Jurassic World gekommen, ein Reboot, Ja, wo okay. quasi nochmal der Park grösser geworden ist. Okay. Noch der Dinosaurier. Ja, Jurassic Park und Crazy. insane Film. Ja. Crazy. Okay, Jurassic So, World. dann kommen wir zum letzten Zitat. Von mir persönlich. Würdest du sagen, ich habe bis jetzt alle geholt? Krank, ich gebe dir den, ja. Okay, Fix. cool. Ja. Fix. Also, auch wenn es nicht über Zitat ist, schon nur über Film, über Regisseur und über Schauspieler. Respekt, Bro. Küss dein Herz. Respekt. Das ist etwas, was ich persönlich mega schön finde. Und somit ist auch der letzte Zitat. Und der lautet wie folgend. Auf Deutsch, sage ich jetzt. Seid ihr nicht unterhalten? Are you not entertained? Gladiator. Ja, klar. Vom Ridley Scott. Ja, Mann. Mit dem Dingsband. Ist das nicht Joaquin Phoenix? Nein, ist nicht Joaquin. Also Joaquin Phoenix spielt der Maximus. Ja, spielt, genau. Der Bruder, aber der Hauptdarsteller ist der Russell Crowe.
Wahrscheinlich, soll ich ja schauen. Russell Crowe ist es, glaube ich. Nein, es ist nicht komm. Russell Crowe. Es ist nicht Russell Crowe. Also der Hauptschauspieler ist der Hauptschauspieler, oder? Ja. Doch? Russell Crowe? Ja, Ah, okay. Ja, Ja, fix. ja. Noch kurz zu Insane dem, Film, ja. Meinung zum neuen Gladiator. Ich habe noch nicht geschaut. Schau nicht. Schau ich nicht. Nein. Denzel Washington sagt hure krass. Und, Ja, aber wo die direkt schießen. mh, Ja, ich würde schon spoilern, nur eine Ja, Szene. ja. Ja, in Kolosseum nachher mit Schiff und so Wasser haben sie nicht Ach, so Szene. Ja, Bro, voll aus dem Nichts. Wie nennen wir das? Gott, das letzte Mal hast du mir erklärt. aus dem Deus Ex Machina. Ja, so aus dem Nichts kommt etwas. Ja, kommt etwas und fickt jetzt alles. Ja, Deus Ex so, Machina. ja. Krass, Gladiator ist ein insaner Film. Bro, ich habe ihn geliebt und sie haben ihn 2 direkt geschissen. Welches Zitat hast du gesagt? Are you not entertained? Ah, klar. Ja. Der andere wäre gewesen, Ja. falls du nochmal einen Kaltblut hättest, auf Deutsch halt Stärke und Ehre. Ja. Das ist ein bisschen zu allgemein, vielleicht hätte ich das brauchen, aber auf Englisch wäre halt Strength and Honor. Und das wäre wahrscheinlich auch ein bisschen wo hilfreich gewesen wäre. Gladiator ist natürlich ein insaner Film. Bro, und noch kurz, ich finde krass, dass die Classics einfach, nicht zum Dings, aber ich finde krass, dass die Classics einfach auf Join sind. Ja, Mann. Bruder, einfach die Classics. Wirklich insane Film. Jurassic World gebe ich mir, Gladiator gebe ich mir auch. Jurassic World muss echt noch schauen. Fast and Furious kannst du dir immer geben, from Tokyo Drift, Baba. Animals Predator. Ja. Geil. Animals Predator, einmal Baba. Das ist das Max an Horror, wo ich mir geben kann. Check. Mir geht nicht. Check. Detektiv Conan, ich habe genug für dich. Ich will schauen, weil du bist so, du sagst Detektiv Conan, ich habe 100 Mal geschaut. Ich so, tamam. Lieb's. Ein Zitat, ich habe nicht mal Tipps, nichts, ich habe nur das. Liebe. Crazy, das ist einfach catched. Geil, Mann. Respekt, Danke, 5 von 5. danke dir vielmals fürs Spiel, danke dir für die geile Folge. Danke dir für die geile Folge, hat wieder Spaß gemacht, wieder mit dir reden, hängen, sein, wieder ein gutes Feeling haben, gute Vibe, gute Gespräch. Wir sind froh, sind wir wieder zurück. Ich hoffe, ihr habt Spaß gehabt, trotz der Spoiler-Warnung. Und kommentiert unter dem Spotify und YouTube-Video, was ihr denkt. Es ist schön zurück gewesen und wir hören uns bald wieder. Ciao, ciao. Ja, Mann, schönen Tag zusammen. Scheiße. Das ist kurz und